Was is denn da wieder? Ausschauen dut's. Kruzifix, Alter. Aufpassen, gleich birgert's, schreibt der Herr Springer. Jetzt warten wir mal, bis YouTube am Start ist. YouTube, hallo. Ja, YouTube ist da. Passt. Hoi. Also ich in meine Kopfhörer hab so ein bissel Monitoring, ich hör's gut. Also ich hör's gut. Hört ihr's aa? Da 3 Pfund Säufer drin. Ja, da wundert mich nix mehr, dass die Böbeltreter da nie wieder rausgehen. Die sind einfach eins geworden. Die sind einfach eins geworden mit dem. Ah, ich weiß auch nicht. Habe die Ehre, übrigens, Birger, Mika, 20 Uhr, eine weitere Runde Elden Ring. Elden Ring. Sehr gut. Oh, ich sag ja, ich bin eigentlich relativ. Was? Nein! Nicht, nicht, nicht. Nicht, wenn ich grad sagen wollt, ich bin eigentlich massivst, ich hab meine Motivation ein bissel überstrapaziert seit letzten Donnerstag. Du, aber diesmal bin ich Erster, Gruseficken, lachender Smiley. Wulfric! Ich weiß, is net das dafür vorgesehene Game, aber Raute Hacke to your face, Raute Progamer, ach ja. Ehe ich es vergesse. Wer nicht liked, das war der wichtigste Beitrag. Wer nicht liked, schlägt ein Bier. Jetzt was, nein, nicht, nicht, wenn ich mich so unmotiviert fühl wie heut. Ja, ausnahmsweise fühle ich mich heut auch mal so ein bissel unmotiviert und ich darf gar nicht sagen, warum. Endlich geht's weiter mit Elden Ring. AF Pfui Depp, Radan Homs gepatcht, hobe gelesen. Raute Löwensepp, merci dir. Hashtag Spendenaufruf 4 an Depp. Radan Homs gepatcht, hab ich gelesen. Den haben wir schon zusammengehauen. Zusammengehauen. Sonntag, Ruhetag! Merci dir. Servus, heute wieder live dabei. Den Montagsstream habe ich noch nicht ganz fertig, aber Retro ist einfach super. Das freut mich wirklich sehr. Grüße aus Franken, Hashtag Truhe, Hashtag Tipp 1000, Hashtag Loot tut gut. Und dann kommt der Herr Reisenecker. Ich glaub, da ist im Hintergrund schon wieder Musik. Was ist denn heute schon wieder los? Ist Blondhütte wieder voll, oder was? Wulfric, merci dir. Löwensepp, merci dir. Lass dir deine zwei halbe Schmecker, ich hab schon gesehen. Merci dir. Flea Frankie! Welcome to the squad, Simon! Herr Reisenecker, merci für deinen 19 Monat. Dankeschön! Nein, Dankeschön, ist ja gut. Ich möchte so gern was erzählen. Ich würde so gern was erzählen. Ich würde gern was erzählen. Mike! Lieber Like und gut noch. Wirklich ekelhaft. Mike, I salute to you. Auf der Bierbank steht ein Besoffener. Leute, Dankeschön. Dankeschön. Ich hör aber den Donation Sound nicht. Das ist voll behindert, Alter. Das ist voll behindert, Alter. Ist er jetzt fertig? Nein, er ist immer noch nicht fertig. Doch, er ist fertig. Mike! Free Frankie! Simon! Bussi aufs Nussi! Dankeschön! Darf ich jetzt was verzählen? Kruzifix, Alter. Puh, so, jetzt pass Obacht. Was ist jetzt mit meiner Motivation? Frau Richterin, ich habe was gemacht. Jetzt pass Obacht. Und zwar haben wir letzten Monat. Nein! Schluss jetzt! Schluss! Raute, der arme Birker braucht mehr Kohle, Kruzifix. Schluss! Ah, ohne Plopschutz, glaube ich. Leon! Der arme Birger braucht mehr. Nein! Nein! Der Birger braucht Urlaub! Urlaub braucht er! Von allem! Fucking Urlaub von fucking allem! So, ist jetzt der Schluss. Nein, natürlich nicht! Wer hätte das gedacht? Okay, bye! Was ist denn heut wieder? Was ist? Aaron! Servus. Nein, nix Aufruf! Spendenaufruf. Urlaubsaufruf hätte ich gern! Ein Urlaubsaufruf möchte ich! Mit kaltem Schweiß sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, LG aus Tirol. Leute, danke schön. Teufelsgruß. Jetzt kann ich meine Nase noch nicht mehr ohne halten, weil ich's angesäufert hab. Manuel, merci dir! Leute, hört halt bitte jetzt auf. Sie, ernsthaft jetzt. Jetzt kann ich mir einen neuen Plopschutz kaufen, weil ich da einfach reingerotzt hab. Kruzifix! Servus, Birger, du bärtiger Bär. Aaron! Schöne Griaß. Grüß nach Tirol! Merci! Manu! Servus, Birger, du bärtiger Bär. Bärtiger Bär. Schöne Grüß. Und folgt dem Beidel und jetzt eins Viech. Ich darf so gern was verzählen. Ich darf aber nicht. Der Benedikt ist jetzt auch dabei. Und der Kai. Was is da los? Alles eskaliert. I dät so gern was verzählen. Der Kaip und der Benedikt wollen aber net. Dann halt net. Dann singen mer einfach irgendein Lied, währenddessen das andere noch läuft. Und trinken mer ein wenig einen Bull. Vielleicht kriegen mer endlich ein Bull-Sponsoring, wer weiß. Kaip, 13 Monat und es geht weiter. Weiter so, Birger, bist der Beste. Herr Kaip, das freut mich wirklich sehr, wenn dir taugt, was ich hier mache. Und auch an den Rest natürlich. Leon, hör halt jetzt halt auf. I dät so gern was verzählen. I dät so gern was verzählen. I dät so gern was verzählen. I dät so gern was verzählen, aber i darf net, i weiß net. Mein lieber Aaron, gesagt, getan, Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. Hab ich heut net verdient. Ich bin unmotiviert wie schon seit langem nimmer. Es hat aber einen Grund. Ich sag euch halt gleich, haben wir jetzt fertig. Wulfric, mein lieber Aaron, gesagt, getan. Merci dir. Dankeschön. I mag heut, nein, erst recht keine Motivation net, wenn, nein. So, Schluss, aus. I hab letzten Donnerstag den Entschluss gefasst. Wie tu ich das jetzt, ohne dass ich spoilert? Eine bestimmte Art von Video zu machen, die ich schon lang machen wollt. Es ist ein How-to, ja? Aber kein gewöhnliches How-to. Ich glaub, ich hab wirklich von Donnerstag auf Nacht. Nein! Lümzepp! Psst! Merci! Psst, aber merci! Aaron! Weiß ich net! Von dem Zeug kann ich mir 400 Ploppschutz kaufen! Da, das ist ein Schaumstoffbatzen! Was meinst du, was der kostet? Gut, in der aktuellen Situation und Inflation wahrscheinlich 400 Euro. Ich hab's net noch so genau recherchiert. Aber wer weiß, Leute, merci dir. Aaron, merci dir. Bussi aufs Nussi, Schluss jetzt. So, jetzt pass auf. Video gemacht und das hat literally von Donnerstag auf die Nacht, dann hab ich, Freitag hab ich frei, dann hab ich den ganzen verfickten Freitag bis um irgendwann in der Nacht, keine Ahnung, den ganzen verfickten Samstag und den ganzen verfickten Sonntag damit verbracht, das, was ich da mach, zu machen, das dauert so, ohne Video machen schon ewig lang. Video dabei aufzunehmen, ein Skript zum Schreiben, das zusammen zum Schneiden, 25 Mal denselben Scheiß aufgenommen, dass das irgendwie halbwegs anständig ausschaut und so weiter und hab irgendwann festgestellt, Alter, ich hab schon oft einmal gesagt, dass so das eine oder andere Video so war, leck, war viel Arbeit und es tät mich freuen, wenn's euch taugt und sagt es mir bitte, wenn's euch taugt und was weiß ich. Und im Prinzip bin ich fertig geworden heut Nachmittag irgendwann. Es hat echt lang gedauert. Dementsprechend ist meine Mach-irgendwas-Motivation hier unten. Aber ich bin froh, dass ich fertig bin. Ich mag net zu viel spoilern, um was das geht. Das Schlimme wird sein, es ist ein Thema, es interessiert keine Sau. Das wird so, alles klar, das ist das Aufwendigste, vielleicht, auch wenn's vielleicht nicht so ausschaut, keine Ahnung, aber egal. Das mit Abstand aufwendigste Video, das ich jemals gemacht hab. Also wirklich mit fucking Abstand. Lass mich da kurz nochmal schnell sinnieren, ob irgendetwas da ansatzweise hinkommt, was ich bis jetzt gemacht hab. Ich glaub net. Das Ding dauert auch 11,5 Minuten ungefähr, 11,5, 12 Minuten und das ist eh so extrem zusammengeschnitten, dass ich echt hoff, dass ich alle Leit, die das irgendwie sehen werden, so, wie soll ich sagen, die einen, die nix damit zum tun haben, vielleicht so ein bissel das Interesse weckt und das ganz interessant ist, das zum Sehen, wie sowas gemacht wird und gleichzeitig aber net die Leit, die sich auskennen, anzumfucken, weil ich so ein bissel das Gefühl hab, die Community ist sehr schnell angepisst. Und da sind wahrscheinlich Leit dabei, die 100 Millionen Mal besser sind wie ich. Aber so ein ganzer Anfänger bin ich auch net, glaub ich. Und ich hab einfach gemacht. Es hat saumäßig Spaß gemacht, sonst hätt ich net so viel Zeit da investiert. Aber jetzt ist der Punkt erreicht, wo ich sag, so, Schluss jetzt. Schluss jetzt, das Ding muss jetzt fertig werden und das machen wir jetzt halt einfach und am Sonntag ist er. Ihr dert's einfach weiter, gell? Es ist euch scheißegal, ob ich auf diese verfickten Donations reagiere oder nicht, oder? Es ist euch einfach wurscht. Es ist euch einfach wurscht. Da, ihr redet hier halt irgendeinen Monolog, passt überhaupt nicht auf, wo er überhaupt wohnt und los geht's. Mister MRC, schneiden, rendern, hochladen, ey. Living the lard life. Und mich interessiert das Thema, Brudi. Bei dir weiß ich das natürlich. Wie gesagt, ich hab so ein bissel das Gefühl, net mal 1 Prozent der Community kann richtig was damit anfangen oder tut das selber, sagen mer's so. Das mein ich eigentlich damit, mit kann was damit anfangen. Aber ich glaub, es ist trotzdem noch so, ein bissel Blödelei ist auch drin, ja, aber es ist eigentlich ein relativ ernsthaftes Thema einfach. Es ist ein Einblick in ein Hobby von mir abseits des PCs. So, mag ich nimmer mehr sagen. Heppa! Welcome to the squad! Merci für deine, Alter, 25 Monate bist du vollkommen besoffen. Weiß ich nicht. Hast doch auch bloß vergessen zum Deabonnieren. Herr Bauer, merci dir. Vielen, vielen herzlichen Dank. Simon, merci für dein Fünfer, merci für dein schöner Sticker. Hasti, hallo Birger, merci für deine 3,18 Euro. Ich weiß nicht, was das ist. Ja, wie viel geben wir dem fetten Trottel eigentlich heute mal? Ich weiß nicht, mach einfach so. Und das kriegt er dann. So, alles runnergefallen. Kruzifix. Herr Danner, ich will Transport Fever 2, kommt ein geiles Update? Kommt, hab ich noch nicht gesehen. Ich hab auf alle Fälle gesehen, dass ein neues Monkey Island kommt. Hype up in den Chat! Ein neues Monkey Island mit dem Ron Gilbert, Gilbert, was weiß ich, wie man ausspricht. Haben das die Leute überhaupt verstanden? Bin mir nicht sicher. Aaron! Na, Birger, dir kann keiner das Wasser reichen. Das, ja, ich bin pro, jetzt hätt ich mich fast verschmatzt und hätt eiskalt komplett außergedüdelt, um was das geht. Der Rest darf mutmaßen. So. Affeninsel wo? So. Mister FAR schreibt, was? War das jetzt Anspielung auf was? Oder war das ein „Was, es kommt ein neues Monkey Island“? Ich hoffe, es war ein „Was, es kommt ein neues Monkey Island“. Ja, kommt. So, hab mir deine alten Monkey Island Streams erst letzte Woche wieder angeschaut. Ja, das werden wir dermaßen spielen, das ist aber ja klar. Übrigens hab ich noch so ein bissel das Problem, dass ich nicht weiß, in den nächsten Wochen, was wir spielen sollen. Es kommen keine Spiele nicht. Es ist nix mehr übrig so wirklich. Deswegen werden wir am Montag einmal sauber einen guten alten Blödschmalz einhauen. Was halten Sie davon? Sollen wir das mal machen? Ja, ich mag jetzt auch das Retro-Format nicht ausreizen auf Teufel komm außer. Da haben wir noch sehr viel vor uns. Aber muss einmal wieder geschmatzt werden. So, was ist mir jetzt, der? Halt jetzt einmal dein Trottel. Halt einmal dein Trottel, du Maul. Wir spielen mal. Ich hab gehört, wir haben uns heute zum Spielen getroffen. Machen wir das Spiel auf, bevor überhaupt irgendwas und was weiß ich. Leute, danke schön. Nasenmann, danke dir. Was hast du jetzt die letzten 3 Minuten gesagt? Bla, bla, spinnst du mit den Donations, bla, bla, bla. Kleiner Spaß jetzt. Tob di bei Elden Ring aus, schöner Abend. 5:05 Nase, werde ich machen. Ich brauch ein bissel Hilfe. Wie gesagt, ich hab keine Minute gespielt. Letzten Donnerstagnachmittag hab ich noch kurz gespielt und dann ist mir die Idee gekommen mit dem Ding so, scheiß drauf, das machst du jetzt einfach. Dass ich dann dafür ungefähr 50, 60 Stunden investieren muss, hab ich nicht kommen sehen. Aber war dann so. Hilft nicht. So. So, der Plopschutz ist auch fast wieder drin. Jetzt schalten wir mal um und schauen mal, wie die Sache da ausschaut. So, wie schauen wir aus? Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Wieso sehe ich nichts? Ah, das Gute, das Gute. So, jetzt pass Obacht, den nehmen wir jetzt mal noch mal außertappen. Servus, meine Herr Volland, Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Servus, meine Freundin fahrt morgen in die Schweiz und ich hoff, du machst mich ein bissel glücklicher. Sei, sag's lieber nicht, Birger. Sei froh. Du brauchst auch mal ein wenig Zeit für dich. Leon, jetzt ist ohne Scheiß, ich bin doch jetzt schon dabei. Selber schuld, Leon. Jetzt spui ich endlich WUA. Selber schuld. Merci dir. Foxy, Dankeschön. Ja, ich will, dass ich stirb, das weiß ich ja. So, Leute, Ruhe ist jetzt. Donation Sounds sind jetzt aus. Vielen, vielen herzlichen Dank dafür. Ruhe ist jetzt. Ruhe ist jetzt. So, Ton aus. Weiter geht's. Scheiße, wir haben uns nicht angemeldet. Na, da muss ich noch mal rausgehen. Nein, da muss ich noch mal rausgehen, das hilft nicht, weil ohne Anmeldung spielen wir nicht. Da haben wir im Schneegebiet. Ja, da war ich heut kurz mal online, dass ich einen Screenshot mach fürs Thumbnail für den Stream heut. So, außergeh, zurück zum Titelmenü. Wir haben übrigens mittlerweile 57 Stunden Playtime. Allerdings kann ich nicht sagen, wie viel das davon AFK sind, weil ich hab's einfach laufen lassen, nein, mal eine Zeit lang. Frag mich bitte nicht, warum. Muss ich nix laut. Weiß ich nix. Jetzt muss ich erst mal anmelden. Hab ich, glaub ich, schon ein paar Mal, oder die letzten drei, vier Streams sogar schon, hab ich schon gesagt, dass ich ohne den FPS-Lock da spiel. Und beim letzten Mal haben wir ja diese Riesenschlang zerpimmelt, das weiß ich noch. Und ansonsten hab ich ehrlich gesagt nicht recht viel da. Wir haben am Bergzipfel, Birger, am Bergzipfel der Riesen sind wir. Das ist alles, was ich weiß. Und ich hab absolut keine Ahnung, wo wir hin müssen, aber der Pfeil zeigt da oben und da auf. Ich hab jetzt keine Ahnung, was sagt Pro-Gamer unter euch, wo wir hin müssen? Oben zu. Also ich bin für oben zu. Da können wir unser Kartenfragment holen. Siehst du das? Da gehen wir hin. Da hätt ma e Burg unten. Da hätt ma aa so e kleine Burg. Ich weiß es aa net. Gehn ma mal nach Süden. Ich bin für den Süden. Ja, markieren ma uns einmal en Dreier. Nemme in diese Richtung. Diese Richtung, ist das die richtige Richtung? Bin unschlüssig. Müssen ma links vorbei. Da haben ma en Eissee. Was kann da, oh, das ist schon wieder so ein Riesengebiet, da wo ich, I have a bad feeling about this. Stefanie sagt, ich kenn mich net aus, sag aber auffi. Okay, dann geh ich lieber obi. Kann ma da einbrechen? Da, das schaut schon wieder so aus, als tät gleich ein Drache oder irgend so ein Scheiß kommen. Gehn ma mal weiter. Gehn ma mal weiter, ganz in Ruhe und gechillt. Okay, da haben ein paar Quallen. Oh, ich kann mein Geist herrufen, mein Spirit Ash. Wo ist der Boss? Ist da ein Boss? Boss, wo? Das ist so, oh ja, das ist so dermaßen irgendein Riesen-Boss-Ding. Das schmeckst doch bis daher. Wo rennt denn ihr eigentlich hin? Oh Gott, die hören schon. Nein, nein, nein. Wo? Ah, wo? Wo? Nein! Ich seh nix, Alter, der Nebel ist so krass. Geh weg. Geh weg, ich seh überhaupt nix. Nein, ich hör ihn. Oh, jetzt seh ich ihn. Da seh ich ihn. Soll ma? Ich hab jetzt keine Zeit für so einen scheiß Drachen, hau ab! Ich mag jetzt keinen Drachen, geh weg! Oh, kannst du mal angreifen, du Mistviech. Ich mag jetzt net! Ja, tschüss dann! Kann ich auf Karten schauen? Nein, kann ich natürlich nicht. Der ist aber auch nicht grantig. Ist er schon wieder fort. Also ist recht. So ist recht. Was haben wir da? Wir haben da total verkehrt. Wo rennen wir umeinander? Da hinten ist irgendwo ein Weg und da gibt's einen Kartenabschnitt. Den holen wir uns jetzt. So schaut's aus. Ist da ein Clip? Was ist denn da wieder los? Biestbert! Trinkspiel! Bier gleich Tod ist gleich Alkohol. Dank mir später. Du wirst kein Tropfen Alkohol nicht sehen. Das garantiere ich dir. Zero Depth, meine Damen und Herren. Zero Depth. Ah, was tut der so? Ach, komische kleine Hund, leck mir am Arsch. Leck mir am Arsch, schau her, Hund, ich kann was, was du nicht kannst. Oh, da haben goldene Runen, die sammeln wir schon ein. Ah, da ist ein Hund. Hab ich nicht gesehen. Hab ich nicht gesehen. Verzeihung. So, goldene Rune hier, goldene Rune da. Und die ganze goldenen Runen. Ich kann fliegen. Oh. Oh. Siegelgefängnis des Fürstenanwärters. Da ist normalerweise ein ziemlich grantiger Teufel drin. Den schauen wir uns einmal an. Wir schauen uns einmal an. Da müsste normalerweise irgendwo, ist da ein Mal von Marika, wo ich wieder aufstehen kann. Also wo ich nicht wieder ewig umeinander laufen muss und so. Wo bin denn ich eigentlich? Ja, wird schon eins da sein, ansonsten müssen wir unsere Seelen wiederholen. Wir haben übrigens 27.000. Schauen wir mal rein und schauen wir, was da drin los ist. Zum Warmwerden. So, jetzt darfst du dann gleich saufen. Tu dich nicht an, weil die Typen da drinnen normalerweise ziemlich ekelhaft. Ziemlich ekelhaft. So, Meister, wen haben wir da? Aua. Okay. Oh nein, das ist nicht gut. Oh, der macht Schaden, selbst wenn ich. Ah! Was ist hier? Alter! Alter, was macht das Damage? Bist du vollkommen besoffen? Ich kann meine Hacke-Fähigkeit nicht hernehmen. Au! Ja, ja, hab schon verstanden. I see depth, I like. Okay, der ist hart. Er macht ein bisschen viel Schaden. Er macht ein bisschen viel Schaden. Aber den schauen wir uns jetzt nochmal an. Da tun sie sich mal nicht hinunter. Den schauen wir uns jetzt nochmal an. Der ist machbar. Weißt du, was ich die ganze Zeit machen wollte? Mein Skelett schlagen und hab festgestellt, ich hab das falsche Schädel in der Bratzen drin. So! Nochmal! Nochmal! Oamol probieren mer noch. Ansonsten halten mer uns mit dem gar net lang auf. Ich mag zum Story-Boss, Kinder. Ich will zum Story-Boss. Wieso sticht der durch mei Schädel durch? Das dät mich mal interessieren. Du Wichskind. Wieso? Das check ich net. Du heilst di, du Fotze! Wieso sticht der durch mei Schädel durch? Ja, Entschuldigung, aber das is halt einfach behindert. Ja, okay. Kann mir irgendjemand erklären, warum der durch mei Schädel durchsticht? Kann mir irgendjemand erklären, warum der durch mei Schädel durchsticht? Fuck you, Blitzdepp! Weil er's kann. Beste Mechanik ever. Danke. Für nix, From Software. Danke. Arschloch, Hicksorts. Kannst du mir am Arsch lecken. Ich level jetzt 28 Level, dann komm ich wieder und hau dir nackert in den Arsch. Wie ein kleiner Schulbuam. Du Mistgrippe, du Verschissener. Was ist da los? Herr Rössler, merci dir. Was hab ich versäumt? Schöne Grüße, nix. Zwei Depp hast versäumt. Wo rennen die umeinander? Wo haben wir da eigentlich? Wo wollen wir eigentlich hin? Weiter in den Süden. Weiter nach links. Da lang soll's gehen. Oh Gott, da haben große Hund. Ach. Na, treffen wir das heut noch? Gibt's da was Tolles? Krieg ich da was Tolles? Nein, ich krieg nix Tolles, okay. Den komischen Hund, den lassen wir mal sauber in Ruhe. Und die Typen da, das sind so Feiertypen, oder? Da müssen wir uns durchprügeln, das hilft uns alles nix. Da müssen wir uns durchprügeln. Nochmal schnell sitzen bleiben. Schön sitze. So. Was? Spiel zu leise? Oh, Spiel zu leise. Ich hab da. Ah, mal ein bissel lauter. Achtung, ich hau mal zu. Oh, kann nicht zuhauen, warum kann ich nicht zuhauen? Jetzt besser, oder? Das müsst ihr mir sagen, das seh ich nicht. Ich seh den Ton so schlecht. Ah! Kommt der Arschloch. Oh, er haut nicht durch mein Schädel durch. Er ist ein Braver. Er ist ein Braver. Was haben wir jetzt da so? Da gibt's dicke von denen Feierleut, ich weiß das. Die machen ganz furchtbar viel Aua, weil der Typ, den wo ich da oben seh. Oben schon der Loot, tut ich nicht runter. Ja. So, weiter. So, aber ins Kreuz ein, damit nichts passiert. Ja, ihr kennt ja allesamt nichts da. Das ist ein Wahnsinn mit euch. Aber der Dicke da drin kann was, das weiß ich. Der, oh, da ist ein ganzer Dicker. Was ist der mit dem wieder? Da mein ich. Da haben aber viel. Kinder, da sind viel. Was ist mit denen? Probieren wir. Probieren wir. Was kostet die Welt? Ah, da schleichen wir uns jetzt so. Ich glaub, den Dicken kann man nicht backstabben. Uh, der ist grantig! Uh, der ist grantig! Uh, der ist saugrantig! Oh, der ist ein Wirbelbob! Warum hat denn der einen Feuertod? Ah, was ist das? Okay. Ja, kann man machen. Kann man machen, muss man nicht, aber. Abflug. Ja, der Dicke ist gleich hin. Ui, aber. Ist er schon fort? Is er schon fort, tu di net weh. Hammer en schon. So, jetzt töte mer em noch schnell. Damit nix passiert. Ah, wo rennt er? Er is voll wütend. Oh, ich bin aa wütend. Tu di net weh. Wen haut denn er schon wieder? Kommt davor, wenn's da wie grantig da umeinander fliegst. Oh, ich werd die Fetten! Wo hammer denn mir da? Kann ma da reingehn? Oh, das is a riesendrumm Burg. Mache ma die Burg? Ich hab keine Ahnung. Geht's da zum Boss? Ich hab keine Ahnung. Ich hab doch keine Ahnung! Verstecke ma uns mal da. Oh, da han schon wieder Blutflecken am Boden, das heißt nix Gutes. Blutflecken am Boden heißt nix Gutes. Kommt da von oben irgendwo was? Ich weiß es net. Schaue ma mal. Was tut der da? Warum sterben da alle? Was is da los? Oh, ich trau der Gaudi net. Loot! Ich weiß schon, ich weiß schon. Loot. Es is mir grad eingefallen, wie ich das Ding da gesehen hab. Dass da draußen noch Loot is. Da hast du vollkommen recht, den hab ich sauber übersehen. Das sag dir ich. Ah! Da is irgendetwas runnergefallen. Da is irgendetwas runnergefallen! Da is Loot. Was hammer da? Steinschwertschlüssel. Ja. Da is aa noch Loot. Was genau möchtest jetzt du da? Ah! Mann, ich geht's da schon gut, ich kann Mist. Scheiß Flammenwächter, du kannst doch nicht einmal. Da müssen wir nicht hin, wir brauchen das Kartenfragment. Weiter geht's. Durch jetzt da! Bärchen! Weiß ich nicht, gibt's heut Zehner umsonst? Oder hab ich irgendwas übersehen? Was is heut kaputt? Was is da kaputt heut? Irgendwas blitzt da. Was schreibst denn? Immer wieder schön zum Zuschauen. Grüß aus Pfaffenhofen. Ich weiß nicht, ob das heut so schön is. Heut bin ich leicht gereizt. Ah, heut bin ich leicht gereizt und ein bissel grantiger als sonst. Ah, wieso ruckelt's denn so stark? Was is denn jetzt wieder kaputt? Irgendwo hör ich da was blitzen, aber ich weiß nicht was. Ach, da oben hängt was. Jetzt müsst ich die runnerschießen. Hab nix zum Schießen. Kartenfragment. Wichtiger. Um über die Ketten. Okay. Was is das da hinten? Oh, lauter Riesen. Ja. Da möchte ich sofort wieder darauf hinweisen, über das, warum ich gereizt bin. Herr Fastscher, ich muss da ganz ehrlich sagen, eiskalt sagen, ich hab mich leicht ein wenig zu verausgabt die letzten Tage. Sag ich dir, wie's is. Da war einfach ein Hauseck zu viel. So, verlorene Gnade, wir haben 39.000 Runen. Wie viele Runen brauchen wir überhaupt? Oh mein Gott, das is ja wieder. Oh! Is da der Boss drin? Kann mir jemand bestätigen, dass da der Boss drin is? Wie schaut's aus? Dampfexpress! Für Padre seine Ruhestandskassen. An der Stelle, wer erinnert sich noch an Padre? Ein Mod hat uns heut verlassen, weil's Real Life kickt. Press F for Respect für den Padre. Hab ich noch gar nicht dazu gesagt. Und ein neuer haben wir auch. Das Wölfchen. Press Double F fürs Wölfchen. An der Stelle einmal. Vielleicht. Merci dir. Leon, der fette Feuerdude heißt ab jetzt Vulkansepp. Okay. Aber mit C. Ist da der Boss drin? Da ist der Boss drin. Fox, das hab ich gelesen zwischen die ganzen Fs. Da gehen wir hin. Da gehen wir hin, da kenn ich nix. So, da gehen wir jetzt durch. Wie machen wir das? Ja, da wahrscheinlich weiter. Dann gehen wir da über die Ketten. Und das Gebiet, was wir da durchstreifen, das mach ich offstream. Sag ich dir, wie's is, das mach ich offstream. Bin Pro-Gamer, mach ich offstream. Oh, da is ein dicker Riese. Dicker Riese, der is aber beizig. Einer is die. Oh, der Flammengipfel. Aha, der Flammengipfel. Das Gebiet vor dem Feuerkelch ist der Boss. Also das da unten. Okay, da hammer mir gleich. Da hammer mir gleich. Ich glaub, der Boss wird uns sauber den Arsch aufreißen, aber schauen wir mal. Schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Da is auf alle Fälle jemand gestorben, warum auch immer. Oh, da kämpft. Nein, nicht die komischen Vögel. Oh nein, nicht die komischen Scheißdrecksvögel aus Caelid oder was weiß ich, wie das Gebiet heißt. Na. Oh, die kämpfen gegeneinander, oder was? Macht aber keiner so einen richtigen Schaden von euch zwei Zigeuner. Oh, da ist eine Kirche. Da kann der Gnade drin sein. Warum kann ich da nicht? Na, da kommt jetzt bestimmt der Roter und haut mich. Oder? Kommt jetzt dort. Ah, ah. Oh, bist du. Schädel durch auf einmal. Was ist das für Behinderung? Okay, konzentrier dich. Alter, was? Kann mir irgendjemand erklären, ob's irgendein Update gegeben hat, wo auf einmal sämtliche Gegner durch deine Schädel durchhauen? Oder bin ich einfach bloß gnadenlos underlevelt? Was zur Hölle? Also. Ja, ich hab das Gefühl, mit dem Boss sulegen ist vielleicht so eine mittelmäßig geile Idee. Das Problem ist jetzt halt, Statuseffekte geben einen Fick auf Schilde. Das stimmt doch einfach nicht. Also es stimmt einfach nicht. Ich weiß, dass da gewisse Anzahl an gewisser Damage durchs Schädel durchgeht, aber dass er nicht blockt wird und sein ganzer Schaden durchs Schädel durchgeht, ist halt einfach Bullshit. Das war ein richtig grantiger Japaner, da geb ich dir absolut recht. Und leider müssen wir jetzt nochmal hin, weil da 40.000 Runen liegen. Wo liegen die? Ja, super. Muss ich meinen Arsch aufreißen lassen, das hilft jetzt eh nicht. Was soll ich machen? Gehen wir in die Kirche jetzt da rein. So, dann holen wir uns da hinten die Gnade, die da rausblitzt. Und tun wir so, als wär der Japaner gar nicht da. Kann er mir am Arsch lecken. So schaut's nun mal aus. Wo ist denn der Japaner? Da kommt er. So. Da. Da geht's. Boah, leck. Jetzt hat er mein Schädel gebrochen. Da sag ich nichts. Da sag ich nichts, da sag ich nichts. Aber vorher, genauso wie der, wer hat da am Schädel vorbeigehaut? Ja, der Fette ja, haben einfach, du stehst leicht schräg, auf einmal geht der Schlag durchs Schädel durch. Der ist zack. Von dem Ding darfst du dich halt einfach nicht erwischen lassen. Jetzt probieren wir mal was. Ach, das war der Grund, warum ich's nicht nehmen kann. Versteh schon. Deswegen hab ich's Schädel gewechselt. Weil's schwer ist. Ja, einmal probieren wir noch. Wenn wir nicht hinkriegen, dann fick dich. Was haben wir da? Keine Finger voraus. Wo ist jetzt der Zigeuner? Außer jetzt mit dir, grantiger Japaner, wo bist du? Wo bist du? Jetzt gehen wir da rein. So. Servus, grüß Gott. Ja, springt raus umeinander, oh China. Deine Mutter China. Das war dumm. Der ist einfach nicht nett! Ich hab gewusst, dass ich das Spiel heut nicht auspacken soll. Ich hab's genau gewusst, Alter. Ich hab eine Frustgrenze, die ist halt so fucking niedrig! Die ist so fucking niedrig! Gehen wir zum Boss, der ist einfacher. Was haben wir da? Heilige Träne. Ja, die reißt auch nicht aus! Wenn der einen Schlag braucht, die fall um. Fucking Hurenhuren! Da, Flaschen auffüllen und Flasche verstärken, dein Mann verstärken. So, nice one. Da, auf aufs Pferdl und Abflug jetzt. Der scheiß Japaner kann mich mal am Arsch lecken. Ja, kann er mir mal, kreuzweis. Na, muss ich da jetzt mal? Na. Geh halt weg. Ich lauf einfach davon. Na, nix, oh China, dein Mann China. Lass mich, wo ist er denn? Der kommt jetzt gleich wieder und fickt mich. Mag nicht. Na. Na, da hinten. Na! Go away! Kann man jetzt gar nicht mehr aufsteigen? Komm ich da jetzt nie wieder raus, ohne dass ich aufsteig? Hau ab, du Wichser! Ich lauf einfach davon, ich bin schneller wie du. Ich bin schneller wie du. Okay, bye. Kommt der immer noch? Seh di nimmer. Ciao, Japaner, bist langsam. Oh, oh, da geht's net weiter. Tja. Well, I'm fucked. Des derf di net erwischen. Des fickt di anders. I mag nimmer. Scheiß Japaner! Abhauen jetzt mit deim Katana-Scheiß! Wir kimmen jetzt da. I mag jetzt an, i mag da nimmer hie. Jetzt vergiss es, verpiss di mit deim Scheiß. Heit hab i wirklich, heit hab i einen Geduldsfaden, der is so dünn. Der is, na, sag's net, des wär jetzt fast ausgerutscht. Des hätt di dein Kanal kost, mein Freund. Des hätt di so eiskalt dein Kanal kost, mein Freund, dass alles z'spät is. Net aufregen, du bist schöner wie er. Ja, dann bin ich aber zufrieden. Dann bin ich ja zufrieden. Musst nach links an der Klippe entlang. Mister Herr Schwarz, ich bin. Oh nein, jetzt kommt der Vogel. Net aufpasst. Hört net auf mit eiern Donations. Aaron, merci. Foxy, merci. Ich kann grad net lesen, der Vogel verfolgt mich. Leon, der fette Fire Dude heißt aber jetzt, das hab ich noch gelesen. Weg jetzt da. Weg jetzt da. Runen einsammeln. Ah, der Vogel. Oh, ich kann über den Stor springen, Vogel, du kannst nix. Abhauen. Abhauen! Ruhe jetzt! Bis Bernd, Gott sei Dank hab ich morgen frei. Ich seh da keinen einzigen Tod. Das war noch kein einziger legit Death. Das is alles, was ich weiß. So, hätt ich net absteigen müssen. Das is alles, was ich weiß. So, da is e Fackel, das heißt, da geht's um mich. So, easy. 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 Ich sag dir, das is, für den Japaner-Deppen hab ich jetzt kein, da hab ich kein. Is da koi Gnade in der Näh? Außer die beim Japaner. Der Riese ist extrem lästig und das ist der Boss. Na ja, gut. Was kostet die Welt? Was kostet die Welt? Schauen wir mal. Zero Day! First try! Oh, oh. Und rein in Knie! Immer in Knie! In den Knöchel! Oh Gott, der ist schön. Oh mein Gott, ich seh nix! Okay, da is er One-Hit. Okay, alles klar. Machen wir mal so. Und so. Was tut denn der? Oh, oh. So, da haben wir mit Pferd unterschlagen. Okay, okay, okay. Ja, der is so groß, dem kann man net ausweichen. Boah, leck, wie viel Leben hab ich noch? Das is ja mal richtig gut gelaufen. Oh Gott, ich hab keinen Bock heit! Null! 0,0! Oh Gott! Oh Gott. Hauen mer erst en Japaner zamm. Kumm, probieren mer en Japaner, bis mer en haben. Scheiß auf die 40.000 Runen, ich hab kaa Zeit für den Scheiß. Topfcounter, 8.7., oh Gott, des wären heit viel. Des wären heit so viel wie in alle acht Streams miteinander. Ja, ich hab's, Depp, jetzt kumm außer! Kumm. Der lässt sich jetzt gar nimmer treffen, der scheiß Hurensohn. Ja, was is mit dir? Des hätt net dran sein, des war dumm. Blutige Ströme. Aha. Und sei Okina, sei Japsenmasken. Möcht ich net haben! Möcht ich net haben! GG, easy noob slash dance, du Kackfrisur! 74.000. Da is noch weit hin. So. Gut. Konzentration. Mir machen jetzt den Riesen. Da hab ich überhaupt kein Land net gesehen. Schaut nach einem. Muss ich da jetzt mehr aufreiten? Das is ewig! Aaron, du Birger, füll dir was Hochprozentiges in dei Red Bull-Dose, dann wird das schon mit deiner Motivation. Wer sagt denn, dass da ein Red Bull drin ist? Da ist eine Gnade in der Nähe. Okay, die Frage ist, wo? Die Frage ist, wo? Ich kann sie nicht sehen. Ich kann sie nicht sehen. Vielleicht in der Richtung. Schauen wir mal. Vielleicht aber auf der anderen Seite. Da hinten vielleicht. Da ist eine Gnade unten. Da Gnade unten. Ist das meine Gnade? Da muss ich aber jetzt wieder rundrum reiten. Ja gut, das kann man hinnehmen. Ah, das kann man hinnehmen. Nimm es hin! Ah. So. Okay. Nice. Könnt man da dann schnell auf zu dem Mistgrippe. Jetzt hast du eine von den besten Waffen. Ja, is halt ein Schwert, skaliert wahrscheinlich mit Geschick. Müsst ich die wieder umskillen. Kann ich mir einmal anschauen. Da hab ich keine Zeit jetzt. Ich muss da so einem komischen Riesensepp. Warte mal. Ach, da hinten is auch noch eine Ketten. Da is der komische Riesensepp. Da, zu dem grab ich jetzt einmal haffe und sag einmal nochmal, hab ich die, ne? So. Den Nebel durchqueren, kann ich das mit dem Pferd nicht. Das ist aber traurig. Oh, kommt der jetzt sofort, wenn ich da reingeh? Ich weiß nicht. So. Ich hab so das Gefühl, da muss man am Pferdl anbleiben. Hab ich das Gefühl. Schauen wir mal. Der wassert uns sowieso, weil irgendwie. Wir sollen da wegkommen. Das ist da schon mal das Erste. Aha, nice one. Ich hab so ein bissel das Gefühl. Ja. Ja, Kruzifix, wo? Wo? Wie? Okay. Ja, ich hasse hasse es, wenn die Bosse so riesengroß san, dass d' net sechst, was s' dän. Ich weiß net, wann er zuhaut, ich weiß net, wann der Schlag kimmt, ich weiß. Meine Güte, ich hab kein Bock net! Kotzen! Der Topf Alexander hilft. Wer ist der Topf Alexander? Hügel, Riese, Fallen. Kann man den da obischmeißen? Kann man den da obischmeißen? Let me try something. Hey, Riesensepp! Kannst du da hinten in den Topf eine? Ich weiß ja net, was den sei Plan, ich weiß ja net, wie weit dass der zuhauen kann. Der kann offensichtlich unendlich weit zuhauen. Ja, na, Alter, was ist mit dir, du fetter Hurensohn? Darf ich vielleicht auch mal irgendwas tun? Ich lauf einfach, ich lauf einfach. Da soll sich mei Asche drum kümmern, die regelt das schon. Ich lauf jetzt da hinten auf den Topf auf. Da komm ich net auf, weil da eine komische, unsichtbare Wand ist wahrscheinlich, oder? Ja, leck mich. Ah, fuck my life. Ja, was willst du da? Aschensepp, du sollst gegen ihn kämpfen. Ja, werden wir halt wieder sterben. Na, na, net, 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 na. Ja, ich weiß auch net, wie sollst du da rauskommen? Sag. Einfach drauf. Immer an seinem Fussi bleiben. Fussi bleiben. Draufhauen. Ja. Fussi gut. Fussi draufhauen. Gut. Nein, net Fussi weg. Oh. Ja, gut. Ja, wir müssen dran bleiben. Ja, habt ihr schon verstanden? Habt ihr schon verstanden? Oh Gott, was tut er denn? Oh Gott, was tut er denn? Ich weiß nicht, was er tut. Mei, ich seh halt auch nix. Oh Gott. Oh, das kann nix gut heißen. Für mich Vater, das kann auch nix gut heißen. Immer aufs Fussi. Immer aufs Fussi. Ah, weg. Weg, weg, weg. Schieb mich net weg, du Wichser. Okay. Ich hab ihm den Hax abgehauen! Du fetter Penner! Ah, da kannst du blären! Was meinst du, was mir gegangen ist, was mir dein Schädel auf den Tetz donnert hast, du Wichser? Was tut er denn jetzt? Da schluckt er mich jetzt mit seinem Haxen, bitte nicht. Okay. Oh, oh. I have a very, very, very bad feeling about this. Oh Gott, jetzt hat er Laseraugen, oder was ist denn, Alter, was ist, Alter? Oh, oh. Wo haben wir? Ein in den Arsch! Na, weg, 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 weg von uns! Ja, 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 ja. Ah, was tut er? Ein in den Fuß! Hau zu! Zuhauen! Zuhauen! Oh, oh. Nein, der kriegt keinen Schaden. Wo kriegt der Schaden? Da! Ah, was war denn das? Hab ich nix gesehen. Ich weiß nicht, wo ich hinhauen soll. Wo ist er? Die fahren sie mir! Oh Gott, da kommt ein riesengroßer Knädel auf mich zu. Ha! First try! Oh Gott, kommt da immer noch so ein Knädel auf mich zu. Na. Ja, easy, Alter. Ich schwör bei Gott, Alter. Ich schwör bei Gott, ohne diese Aschentypen. From Software hat sich schon was gedacht dabei, wie sie diese Aschetypen da eingeführt haben, Kinder. Ah. GG, easy noob slash dance, motherfucker. Dann gönn dir die Trivia von vorhin. Herr Foxler, ich hab schon gesehen, du hast einen Haufen Zeug geschrieben. Jetzt bin ich wieder, mein Gemüt ist einigermaßen beruhigt. Jetzt dun mer da mal rasten, rasten, rasten! Und dann lesen wir mal vor, was der Foxy geschrieben hat und was der Rest so geschrieben hat. Also jetzt pass auf. Trivia-Zeit vom Foxy. Wusstet ihr, dass Ranni, Renna und Radahn und Rykard die Kinder von Rennala und Radagon sind? Und Malenia, Miquella und Malenia die von Marika und Radagon? Außerdem sind Godwyn, Godrick, Godefroy, Morgott und Mohg Kinder von Godfrey und Marika. Hä? Was? Ach so, ja dann. Passt eh. Passt eh. Okay, bye. So, jetzt glaub ich, können wir erst mal sauber zwei Level eifressen. So schaut's aus. Erst mal leveln. Kinder, leveln. Stufenaufstieg, was nehmen? Kraft. Ich hab gehört, es gibt sogenannte Soft- und Hardcaps fürs Leveln und das beginnt bei 40. Das heißt, ich werd mir jetzt noch zweimal Kraft einebuttern und dann werd's es gewesen sein. Ja, damit haben wir nämlich 50 mit unserer sagenhaft guten Rune, mit unserem Talisman-Ding. Und jawohl, wo ist der nächste Boss? Einfach mal einen Boss zusammen. Das war ein Story-Boss, oder? Also das war ein Story-Progress-Boss. Seh ich das richtig? Foxy, danke für deine Hinweise. Ich hab kein Wort verstanden. Sag das, was es ist. Ich reit jetzt da auf und schau, was in dem großen Topf drin ist. Was ist im Topf drin? Schmiede der Riesen. Was kann man da tun? Kommt man da oben? Wenn man da oben kommt, kommt man da wieder raus, ne? Was ist da los? Schmiede ist das. Material sammeln? Da komm ich doch nie wieder raus, ne? Ja, jetzt auf jeden Fall bin ich hin. Schauen wir mal. Der zählt nicht. Na? Der zählt nicht! So wird's einfach nicht kommen sein. Für was kann ich dann da auf? Also, wieso kann ich da auf, wenn ich nicht da rein kann? Hashtag Topf im Topf. Und meine Runen, oh, das sind 40.000, die muss ich schon noch einsammeln. Da muss man doch irgendwie, das gibt's ja nicht. Okay, bye. Na, normalerweise liegen deine Runen. Oh, da sind schon mehrere Leute gestorben, da hätte ich vielleicht mal nachschauen sollen. Normalerweise liegen deine Runen, wenn du irgendwo runterfällst, am letzten Punkt, wo deine Füße Boden betreten haben. Okay. Wieso kann ich da auf? Da muss ich doch dann irgendwas machen können. Das gibt's ja nicht. Also da muss es ja irgendwo hingehen. Das glaub ich nicht. Topf ist Topf, der zählt. Ja, ich hab euch schon gehört. Dann haben wir halt jetzt bei 80. Dann steht halt jetzt der Achter vorn dran. Aaron, merci für dein Zwickel. Press Triple F für Promille. Ich spring jetzt einfach die restliche Stunde, die spring ich einfach. Genau, da ist eine Gnade hinten. Was tu ich denn mit der? Was tu ich denn da? Was? Wieso? Also, ernsthaft, warum? Was ist da los da unten? Da bin ich jetzt wieder, wie bin ich ja wieder hin? Was ist da drin? Da gibt's doch was. Schmiede der Riesen. Das werd wahrscheinlich wieder irgendein kryptisches Quest sei. So, wo is der nächste Boss? Der zeigt da nach links oben. Da auffi zeigt der. Der andere Strahl. Das heißt, da müssen mer hin. Da müssen mer hin, da gehn mer hin. Da dän mer gar net lang umeinander, da gehn mer hin. Der Leon übrigens mittendrin so: Versuch mal weniger zu sterben, ich werd sonst dicht. Es is also ein bissel der Plan von mir. Ich sag das, wie's is. So, wo gehn mer hin? Weißt, was mer uns einmal anschauen? Die Burg da schauen mer uns einmal an. Aber ich glaub, dafür müssen mer da so runter und dann da irgendwo her. Na, erst zum Zweier, dann zum Einser. Ja, kriegen mer. Du musst rasten an der Gnade. Halt! Okay. Dann nochmal zurück. Dann nochmal zurück. Dann nochmal zurück. Und dann mal rasten. Schauen mer, was passiert. Krieg ich dann nochmal aufs Maul? Schmiede der Riesen. Okay, dän mer rasten. Achtung. Zeitvertreib. Bis Mittag. Und jetzt? Blutfleck berühren. Das sind halt die ganzen Idioten, die wahrscheinlich da einfach runnerlaufen, die genauso dumm waren wie ich. Da? Ja, gehört ja net anders. Habe die Ehre. Melina reden. Mit Melina sprechen. Wer is denn Melina? Reden mit Melina. Wo ist Melina? Melina, wo? Diese Nachricht applaudieren. Nein. Puh, zwei Verteidiger. Mit Melina. Ich lese es. Ach so, ach so. Beim Rasten mit der Melina sprechen. Das muss man grad zweimal in 60 Stunden Spielzeit tun, darum weiß ich's nimmer, weiß ich's nimmer. Is in dire need of repair, and death indiscriminate. Are you prepared Seid ihr bereit, eine Todsünde zu begehen? Ja! Nun gut. Lasst mich meine Hand auf eure Haut legen. Nur für einen Augenblick. Du mich streicheln, Mieze. Mieze, streicheln mich. Ja. Kipferl. Ist aber nicht mein Kopf. Ist aber nicht mein Kopf. Hat die Haupt oder Hand? Ich hab schon wieder nicht gescheit gelesen, ich bin behindert. Hanterl halten. Was ist denn jetzt? Die bringt's mir jetzt um. Da schau her, der Mattel ist der Einzige, der's anständig schreibt. An der Gnade rasten und mit Melina reden auswählen. Danke. Das hab ich verstanden. Einfach nur rasten, soll ich dann riechen, dass ich mit der Alten da schmatzen muss? Ich weiß. Ach, das ist das Feuer, um die Dornen anzuzünden, oder? Diese Eldenrinde, Rinden-Dingsbums. Aha, aha. Sie hat übrigens schwere Verbrennungen zweiten Grades. Ja? O Erdenbaum, ihr sollt brennen. Du brennst, gute Frau. Was passiert jetzt? Fangt jetzt zum Glieren an. Sie ist ja voll brutal, die braucht nicht einmal angelangen, wenn die anfangt zu brennen. Brennt für den neuen Fürsten. This girl is on fire! Thank you. Danke, for guiding me here. Dass ihr mich hergeführt habt. Net angelangen, die is hoaß! Die is hoaß! Net angelangen! Wir haben vorher Haar, wir gehen auf wie ein Christbaum. Die auserwählte Seele, die Flamme, ihr treuer Brüder. Eines Tages offenbart sich der Pfad des Schicksals, der Pfad des Todes. Goodbye. Lebt wohl. Schöne Musik. Muss man einer wieder lassen. Muss man einer wieder lassen, schöne Musik. Errungenschaft freigeschaltet. Erdenbaum in Flammen. Oh, da schläft das Wölfchen. Wo zur Hölle san mir? Da hinten draußen is aa nochmal a Gebiet. Zerfallenes Farum Azula. Is des Bossgebiet? Is des immer noch der Tornado aus SimCity? Schmiedi, du Feuersprengi, du Volldepp. Interesting. Geht's da weiter? Leck mir am Arsch, da mag ich awwer net ei. Oh Gott, wenn da schun widder so komische rode Blitze san wie bei dem annern Dude. Gibt's da Gnade oder is des Bossgebiet des nächste oder wie seh ich des? Vun wo hammer mir kemmen? Vun da. Okay. Du liebes Schädel. Was is des Endgame? Wie Endgame? Azula, Haligtree un Leyndell. Was is des hier? Oh, Schmiedestein 8, ja, Breite. Was? Wo? Wo geht's denn da weiter? Ich brauch des Girl on fire. Okay, des war überspringen. Bei meinem Glück fahr ich da jetzt runner. Das ist das nächste Gebiet, geh zurück zum Schneegebiet und mach die Burg. Ich hab keine Zeit für die Burg! Oh shit. Okay. Best Landing EU West. Ja, ich brauch zumindest einmal a Gnade da rum. Ich komm jetzt nimmer zurück. Komm in die Porten. Oh Gott, da san überall Nachrichten. Wahrscheinlich. Best Nachricht ever, wahrscheinlich. Ach so, ja dann. So, was hammer da? Oh Gott, das is wie zerfallenes Farum Azula. Alter, dieses Leveldesign von dene Typen is so gstört. Ich hätt gern a Gnade zum Rasten. Verstehen Sie mich? Ich hab Angst da. Ich hab das Gefühl, ich soll da net sein. Auf der Insel kommen circa vier bis fünf Bosse vor mit geheimer Boss. We will see. Was hammer da? Oh Gott. Oh Gott. Ja. Was soll jetzt da? Konzentration, Birger. Lass dich net vom Ratzen, vom Rattikarl vorführen. Gibt's erst mal ein Fireball auf d'Hätz. Auf d'Hätz! Ja, jetzt kannst du raufkommen. Jetzt bist du noch halber so cool. Da kriegst du gleich a Hack ins Gesicht. Gleich nochmal eins, da is gleich Ruhe. So viel halt's ihr net aus. Tu dich net runner. So viel halt's ihr net. Ihr schaut's bloß wild aus. Ihr schaut's bloß wild aus. Ich kann mir vorstellen, ihr seid so wild, wenn's zu dritt kommt. Ja, so rasier die einfach. Da rasier die einfach. Du Zipfel-Adam, du. Kann man die backstabben? Ja. Sehr schön. Oh, Scheiße. Grantiges, abgefucktes Mist. Was ist denn mit dem anderen? Wieso reagiert der nicht? Ich versteh die Frage net, aber mir killen en. Gut, über die Rattikarl! Ah, Rattikarl, lass es sich ausgehen, Rattikarl! Gibt's da überhaupt a Gnade? Das ist ein bissel seltsam, dass es da nicht am Start irgendwo a Gnade gibt. So, oh shit. Ja, einen töten noch am Anfang. Oh. Wo ist der andere? Ja, genau. Easy! Die schauen alle aus wie? Bissel. Aber ich bin der coole Rattikarl von uns zwei. Das tut mir nicht leid. So, was haben wir da? Kann noch mehr sehen, die Arschlöcher? So, blitzsichere Trockenböden. Ist das ein verborgener Pfad? Das glaub ich nicht, da geh ich nicht raus, bist du besoffen? Oh Gott, da springt der Hammermann einer, okay. Oh, das schaut nicht gut aus. Das schaut nicht gut aus. So, oh. Nicht jetzt schon Endgame machen, da wär ich traurig. Ist das, wir haben doch noch lang nicht mit dem Spiel da durch. Ist das das letzte Gebiet? Ist das das letzte Gebiet da herunten? Da geht's doch da überall noch weiter. Da der ganze linke Teil da oben. Im Ernst jetzt? Wie viel Story-Bosse hammer noch vor uns? Ohne geheime Bosse oder sonst was, bitte net so was spoilern. Wie viel hammer da noch vor uns? Oh, das schaut ungesund aus. Dieses Gebiet bis da oben schaut sehr, sehr ungesund aus, aber wir probieren's. Schauen wir mal, was passiert. Was springt jetzt da gleich runter? Es stinkt schon wieder nach Drache. Da fliegen 1000 Drachen! Ach Gott, ich hab Angst. Mag da eigentlich net sein. Ne? Ja, das war so klar! Oh Gott im Himmel! Oh Gott im Himmel! Ich mag jetzt da eigentlich net sterben. Ah, die Blitzscheiße, Alter! Ah! Ah! Leck mir am Arsch, ich geh weg da! Ah! Ich lauf davon. Ich lauf davon! Ach Gott, der hat überhaupt kein Leben abgezogen. Oh mein Gott. Oh mein Gott! Loot! Nimm ich mit und dann lauf ich einfach weiter. Oh, da ist eine Gnade, das ist eine gute Gnade. Das ist die beste Gnade, die wo da ist. Ja, schön. Schön! Oh, der hat alles angezündet draußen. Was tun wir jetzt mit dem? Sollen wir dem... Ich hab das Gefühl, mit dem soll ich mich net anlegen. Versteck mich da. Braver Drache. Braver Drache. Schauen wir mal, was passiert. Oh, oh. So, ich komm jetzt raus und dann schauen wir. Oh. Schau dir mal das an, der kriegt ja zuerst keinen Schaden mehr. Mei, ich seh nix! Hey, ich hab eine super Idee. Ja, machen wir einen Boss einmal fünfmal so groß wie ein Monitor und die Fläche, auf der wir kämpfen, machen wir halber so groß wie ein Monitor. Zuckerl! Zuckerl, Brudi! So, ich spring jetzt raus, ich hol meine Runen und hau ab. Ich hau ab! Drachensepp! Verdammter Topf! 81! Mann, pst, nix mehr birgen. Ich hab das Gefühl, da hab ich nix zum Suchen. Ich sag das, wie's ist. Ich sag das, wie's ist, da haben wir nix zum Suchen. Müssen wir net machen. Lasst mer aus. Ist mir wurscht. Wir machen halt Progress, Kinder. Progress! Jetzt haben die schon ein Schädel, auch die Zigeuner da. Wird dir nix helfen, wenn ich die einfach wechsle. Hab die schon kommen gehört. Tu dich net runner. Arschloch. So, sauber looten, Schmiedestein, nimm ich. So, weiter geht's. Wie schaut's da aus? Das schaut nach unsichtbarer Wand aus. Ist aber keine. Ja, da kommt der andere. Mein Gott, wo sind wir denn da? Blitzgroßbolzen. Dein Name ist ein Großbolzen. Ah! Alter! Der gleich so grantig ist, das so wird's auch nicht gekommen sein, gell? Aber haben wir schon wieder in einer schönen Burg drin. Das gefällt mir jetzt. Was ist mit dir? Du bist der Trap. Doch kein Trap. Du bist der Trap. Ah, du bist auch kein Trap. Bessere Rüstung, bessere Waffe für das Gebiet. Goldene Rune Level 12. Rudi, da geht etwas. Na, immer, immer schön einen Fuß vor den anderen. Und im Zweifelsfall immer der Nase nach. Kriegen wir schon hin. Tun Sie sich nicht hinunter. Ein bisschen Schleichi, Schleichi. Da hab ich noch Loot gesehen. Hab ihn ganz genau gesehen. Da hat sich auch einer versteckt. Sauber. Ah, wieso schickt der einen Blitz für ihn? Vollkommen irre. Du Scheißdreckszauberer! Abhauen! Okay, Konzentration. Oh. Gebetsbuch der uralten Drachen. Okay. Ich kenn mich überhaupt net aus da. Schaut schon wieder alles gleich aus. Da draußen ist eine Gnade, die hab ich gesehen. Herr Dampfler, gute Nacht. Hab ich grad im Chat gelesen. Hab ich grad im Chat gelesen. Schaut auch stabil aus. Haben wir jetzt alle Zipfel Adams da herin. Das ist ein Wahnsinn mit euch. Das ist ein Wahnsinn mit euch! Gibt's da noch irgendwas? Wieder nix gesehen. Aber da draußen war Gnade, glaub ich. Wo geht's weiter? Das ist ja wieder Klangperle. Sehr schön. Was haben wir da? Da ist schon wieder ein Drache da unten. Haut's mal ab mit Drachen. Ich mag nichts wissen von Drachen. Wo geht's weiter? So, jetzt leveln wir mal nochmal schnell auf. Hauen wir uns ein paar Runen rein. Wie viel brauchen wir? Achtung. 16.000. Weißt was, haben wir's auch. Wir haben so viel so komische Runen aufgeklaubt, die hauen wir uns jetzt rein. Die hauen wir uns rein. 16.000, dann nochmal 7.000. Dann gönnen wir uns noch zwei Seelen. Schau hin. Bam. Aufleveln, weiter geht's. Absolutes Progressing ist heute angesagt. Stufenaufstieg. Was der Mann? Stärke haben wir schon 50, Kondition. Du, Kondition. Kondition brauchen wir, weil dann können wir nachher irgendwann wieder das andere Schädel einnehmen. Mit dem bin ich irgendwie mehr zufrieden. Da kann ich meine Fähigkeit hernehmen. Oh Gott, da kann ich schon wieder. Wir müssen mal Koop spielen, hab ich festgestellt. Kann man da runterspringen? Kann man da runterspringen? Einmal. Ja. Ist da? Ist offen. So, also, verstanden. Ah, plumpe Person. Spring nicht! Oh, da kommt man nicht rein. Schauen wir mal, was die Typen können. Die haben, nein. Stehen die wieder auf, oder? Ich hasse es! Bin's wieder. Au, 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 der Bese. Ist der Bese. Der ist der Bese. Aber das sind dieselben, das sind so komische Wolfsviecher. Da fliegt die ganze Zeit ein Pfeil her. Das ist ja abhauen, der Pfeil. Einen nach dem anderen. Oh mein Gott. Ich versteck mich da hinten. Haha. Noob. Noob, noob, noob. Noob, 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 noob. Mei, visier halt ihn da. Und noch einmal. Einen nach dem anderen, looten, zusammenhauen. So, Meister, und die hat's jetzt auch. Oh. Daneben gehauen. Hat's die schon, hat's die schon. Mistviech, Mistviech, Mistviech. So. Da hinten sitzt der Drache. Ja, wie viele Drachen haben da? Ich mag nichts wissen von den Drachen. Artemi, danke dir, weil ich's kann, du nicht. Ich kann heut überhaupt nichts. Außer sterben, Artemi. Und an alle anderen, ein Zehner ist zu viel. Dankeschön. Bussi aufs Nussi, aber abhauen. Preiset, abhauen. Dunkelschmiedestein, Level 7. Geh mich da um. Weiß ich nicht, probieren wir aus. Was kostet Welt, Alter? Was kostet Welt? Wo geht's denn da? Oh Gott, ich hasse. Oh Gott, was ist denn das da unten? Irgendwelche super fetten Idioten mit irgendwelchen super fetten Hellebarden. WTF, Brudi. Da schießt schon wieder so ein Arschloch rum. Kannst jetzt du mal abhauen da hinten? Oh, oh, die Maus ist so klein. Oh Gott, was ist denn? Haben da sonst noch irgendwelche? Da unten ist eine Gnade, oder? Ja, scheiß drauf. I'm a Pro Gamer. Ah, was ist da? Ah, was, wo? Backstab mal den Dicken. Was ist denn da jetzt wieder? Ach, der ist beim Feuer auch noch. Ah, tut der weh. Ah, net zwei. Warum dann zwei awwer gleich? Hä? Oh, ich werd sau langsam. Ah, ich bin nur langsamer. Au. Ja, ich hab's verstanden. Ja. Ja, ich hab's verstanden. Ach, Alter, die halten übel so viel aus. Na, ihr seid gar net nervig. Na, ihr seid gar net nervig. Überhaupt net. Leit, ich kann jetzt grad net auf Donations aufpassen, ihr seht es selber. Merci für dein Drilling. Bussi aufs Nussi. Das ist überhaupt nicht nervig. Nicht sterben, nicht sterben. Also zu zweit sind sie echt lästig, gell, Alor? Wie, wann? Kennt ihr mal irgendwas gleichzeitig da, ihr scheiß Hurenkinder? Ja, jetzt hat's dir da nix kann. Scheiß Arschloch, scheiß. Oh Gott, der steht wieder auf. Dieser Hurensohn da oben! Du scheiß Wichs-Gerippeviech! Schießt mir einmal einen Pfeil wieder ins Gesicht, ey. Ja, mein Gott. Geh mir nicht auf den Sack. Geh mir nicht auf den Sack. So, jetzt. Atemi Nome, danke dir. Werb, Werb, Herb. Warum gibt's den verdammten It's okay, it's okay Typen nicht als Kurzclip auf YouTube? Das ist eine gute Frage. Das ist eine berechtigte Frage, ja. Berechtigte Frage, kann ich dir nicht beantworten. Wo geht's jetzt da weiter? Das ist die Frage, die ich mir ich stell. Sollt ma den vielleicht einmal auffiloen? Ja, da geht's weiter. Hab schon delurt. Hab schon delurt. So. Weil's so lustig war, machen wir die zwei gleich nochmal. So. Oh, da müssen wir mal rasten, wir haben keine Heiltränke mehr. Heiltränke auffüllen, einmal durchrauchen. Mittag ist eine gute Zeit, hab ich gehört. Weiter geht's. Weiter geht's. Oh, oh. Oh mein Gott, was bist du? Oh mein Gott, was bist du? Außer wütend. Ein grantiger Teufel, ein grantiger Teufel, der hat. Ich bin so One-Hit! Die ganze Zeit. Schauen wir mal. Oh Gott. Okay, okay. Schauen wir mal. Nur die Ruhe, Kinder. Nur die Ruhe. Easy! Scheiß Rittergrippe. Oh, da sind nur Rittergrippen, Alter. Da sind nur Rittergrippen. Was tun wir mit denen? Das war auch alles wieder mehr Dusel wie Verstand, ich weiß genau, wie es ist. Da haben wir gekommen, oder? Waren wir da? Ist das nicht die Halle von davor unten, wo die ganzen komischen Wolfviecher drin waren? Oder zumindest ähnlich. Ja, jetzt warten wir, bis der Ritter da vorne kommt. Schleichi, schleichi. Ah. Gibt's jetzt mal ein Backstabby, Stabby? Backstabby? Backstabby! Backstabby! Oh shit. Maul halten! Rittergrippen. Verstehe ich gar keinen Spaß nicht. Was sagt die? Oder nur so Rittergrippen. Nur Rittergrippe? Genau gesehen. Genau gesehen. Und der zwei Schwerter, was ist denn mit dem los? Jetzt hab ich mit dir da! Hopp! Easy! Steinschwertschlüssel. Da geht's wieder uff, oder was? Oh. Ah, die hat mich gesehen. Da ist ein Bossi. Oh Gott, ist das wieder so ein komischer Drachenreiter. Ich mag keinen Drachenreiter, das war der schlimmste von alle. Fette Hellebarde. Hörst du einmal wieder auf, Meister? This was a close one. This was a close one. So, was haben wir da? Oder auch da. Oder ob ich springe? Nein. Drachenwundfett. Na, da glaub ich, kann man nicht überspringen. Aber da hinten ist noch eine Treppe runtergegangen, hab ich gesehen. Lorren wir die Treppe hinab. Der Lorch lugt die Treppe hinab und schnabuliert sich ein Lakritz. Okay. Schlaganfall incoming, Alter. So, was haben wir da? Erstmal nach vorne luken. Schauen wir mal. Ist da irgendwo. Da muss doch irgendwo eine Gnade sein, oder? Das gibt's ja nicht. Gnade? Gnade wo? Oh, Ritter Sepp, den hätt ich jetzt fast nicht gesehen vor lauter Wuselei da. Fast hätt's mich gehabt. Lümse! Birger zum Boss! Was für ein Boss? Was für ein Boss? Schon wieder Boss. Bitte kein Drachen. Ist das ein Story-Boss, wo wir da haben, oder? Na, richtig. Stiller Verbündeter versucht. Ah! Oh, Stopp! Fuck! Fuck, das ist voll weit! Oh, das ist echt weit. Oh, das ist weit, Alter. Löwensepp, den, was du grad gesehen hast, die gelbe Wind. Okay. Das heißt, die gelbe Wind, die ich da grad gesehen hab, da haben wir ja noch gefühlt meilenweit davon entfernt. Oder? Nicht. So, da Gott sei Dank nicht. Oh, Scheiße. So, können wir da einigermaßen durch. Den lassen wir stehen. Gehen wir wieder runter. Ihr sagt, da kommt irgendwo, du hast einen Topf vergessen. Scheiße, ich hab einen Topf vergessen! Achtung! 82 Topf! Entschuldigung, hab ich vergessen. Leute, Löwensepp, merci dir für deinen Zwickel. Wir brauchen unsere Runen wieder, da waren ein paar. Ich hab keine Ahnung, wo da ein Boss ist. Und der Weg da vorhin, der ist ja doch. Also der hat sich zumindest so angeschaut, als wär der meilenweit weg. Mich am Arsch machen die Schaden, die fixen Mann. Ja, du mit deinem Feiermist, verpiss dich. Oh, Großschwert der Elixiere, der hat eine Waffe droppt. Haha. So, jetzt holen wir uns ganz heimlich, still und leise da unsere Runen wieder. Wo war denn der? Ich hab den Ritter da net gesiehn. Ach, der steht da direkt. Ja, Kruzifix, wer soll denn das sein? Zurück aus! Zurück, zurück, zurück aus, zurück aus. So, gehn mer in die große Halle da rein. Oder? Seh ich wieder irgendeinen Ritterseppen net, oder? Ah! Was ist das? Hab ich da grad en Ornstein und en Smough gesiehn? Ist das dei verdammter Ernst? Are you fucking serious? Are you sure about that? Ja, Rittersepp, du bist mein geringstes Problem, hab ich das Gefühl. Mei. Ja. Welcher scheiß Hurensohn schreibt vor die Wend e verdammte Nachricht? Du dreckige scheiß Kackfrisur! Ich möcht zum Boss ei! Muss ich jetzt da jetzt mit die zwo scheiß Ritterspasten da zusammenhauen? Krieg ich leider en Kotzanfall! Mei, welches dämliche Arschloch schreibt denn da e Nachricht davor hin? Mein Gott, du scheiß Hurensohn, ohne Scheiß. Klang ich schon wieder komplett. Ich hab dich versagt! Du bist ein gottverdammter Volltrottel! Wie komm ich jetzt da rein? Darf ich jetzt da net reingehn, weil er sei Nachricht da hinschreibt, oder was? Kommt ma da gar net rein. Muss jetzt da jetzt wieder unten um. Ach. Okay. Konzentration! Keine Ahnung, wie ma das jetzt bewerkstelligen soll. Ah, leck. Harte Ornstein und Smough Vibes, aber ganz harte. Was gedacht ist das grad? Was deernten die alles? Okay, das war ein guter Trade. Was tun ma jetzt gegen die? Oh, fuck. Oh. Was? Ach, die haben den gleichen. Ah, ah, ah. Ah, Leit, für euch zwei Idioten hab ich heut gewonnen. Ah. Ja, was hast denn du für ein scheiß Moveset, du... Ah, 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 ah. Gott, der steht wieder auf. Oh. Oh mein Gott, ey. Oh, leck. Ah, From Software, how about fuck you? Ja, schee für die. Ja, bye. Ah! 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 Und wie schnell der meint, ah! Oh Mann, ich hab en Popo zwei. Ah, wo sind sie alle? Geh weg von mir. Da von draußen haut der Ritterdepp noch einer. Alle. Ja, der da, Oida. Na, für den hab ich heit keinen mehr. Na, Kinder. Mal was probieren. Schmeiß mal was. Schmeiß mal nochmal so was. Ja. Okay. Was tut? Alter! Der andere fickt mein. Alter. Ah, der ist hart. Oh, der ist hart. Ja, ja, ja. Ja, der ist hart. Oh, da brauchen wir nicht diskutieren, da gibt's auch nicht viel zum Diskutieren, der ist hart. Ah, ob man den so schießen kann? Wahrscheinlich nicht. Nein, nicht wieder rein. Nicht rein. Gib mir mal was. Aber was seid ihr für zwei? Oh Gott, ich kotze. Ich kotze. Ob man die so kaputt schießen kann, probieren wir's. Lass mich! Ich weiß nicht, was ich tun soll! Ja, wenn sonst nix fehlt, wenn sonst nix fehlt. Ja, das macht eine sagenhafte Hut. Ah! Ah! Ja, ich kann mich nicht mehr heilen, weil er sofort seinen Scheiß schmeißt. Alter. Alter, was ist denn das, Alter? Alter, was ist denn das? Ja, bist du nur noch bescheuert, sag. Ich weiß nicht mehr, wann ich da hingehen soll, weil mich die einfach da schlagen. Ah, ja, wie lang braucht. Ah, ah. Ich kotz! Ich kotz! Ich kann nix tun! Ich kann nix tun, wenn ich hingehe, krieg ich nur aufs Maul! Also. Alter. Tut dir nix. Na. Was ist denn das? Boah, Alter, der raubt mir. So, ohne Scheiß, meine Motivation war halt wirklich, wenn's eine Skala geben tät, da, hier unten. Hier ganz unten, rechts unten im Eck. Aber die zwei Hurensöhne da, diese beiden Hurensöhne da, die lassen mei Händ verschwinden. Ja? Die lassen's aus dem Monitor ausrucken. Alter, hab ich keinen Bock auf diese zwei Fotzen. Ah, leck mich am Arsch. Aber sowas von null. Aber sowas von fucking, fucking null. Die versauen mir ehrlich gesagt, die versauen mir grad so richtig meinen Tag und ich bin kurz davor, dass ich den Stream ausmach. Ganz kurz davor. Ah, leck, so weit waren wir schon lang nimmer. Ah, leck, hab ich da heut keinen Bock drauf. Weg hier. Sowas von weg hier. Brrr. Ah, leck, des is, unfair is vielleicht net, die sin schon irgendwie machbar, wennst absolut flawless spielst. Aber leck mich am Arsch, is des mies, Alter. Ah, is des mies. So, wo gehn mer hin? Jetzt reiten mer erst einmal in die Richtung und schauen mer uns die Burg noch an. Vielleicht schlagen mer so noch e halbe Stund dot. Also, keine Ahnung. Puh. Ah! Was kommt da jetzt raus? Ich mag da nirgendswo. Ah! Ich lauf davon. Ich mag da nirgendswo sein. Jetzt kommt ein Riesenskelett. Ah! Ah! Lauf! Da sind nur Riesenskelette. Was ist mit denen? Ah! Wo, wo, wo? Da ist ein Blut, keine Ahnung. Ah, ah. Okay, bye. Da is net zur Burg gegangen. Müssen wir nochmal zurück raus. Müssen wir da irgendwo runterkommen. Was? Ich mag da nimmer sein! Wie gesagt, ich hab die Mimic plus Rotten plus Bloodfang gelegt, war jetzt nicht so extrem schwer. Das hab ich schon öfter gehört. Ich hab aber auch schon ungefähr 1000 Mal gehört, viel Spaß mit dem Boss, viel Spaß mit dem Boss und alle hab ich beim dritten Mal zusammendroschen. Aber für den hab ich, der ist schon machbar, ja, jeder Boss ist irgendwie machbar. Aber für die Scheiße hab ich jetzt keinen Nerv mehr. Sag ich dir, wie es ist, der ist anstrengend. Der fotzt auch mein Mimic ganz furchtbar, furchtbar schnell her. Wir gehen jetzt in die Burg runter und schauen uns das noch an. Das sag ich. Na, was ist da jetzt wieder? Was ist das? Schon wieder ein Boss. Na, was ist mit ihm? Na, dann machen wir mit ihm. Oh Gott, was kann ich damit hin? Ah. Ja, wow. Mein Gott, weil's wieder eine Viertelstunde dauert, bis ich das scheiß Ding da daherzaubert. Du Kackspacken! Meine Güte, ich hab keinen Bock mehr. Wir haben so gut wie fertig. Ich sag das, wie es ist. Ich hab keinen Bock mehr. Ich hab mich, nein. Nein. Heut hätt ich einfach spontan mich für ein anderes Spiel entscheiden sollen, weil ist einfach so. So, aber jetzt halt der Sturm. Los geht's. Wo ist er? Kackvogel. Kackvogel! Oh, oh. Ja, der wie. Tschaußen. Nein, das ist einfach nicht der richtige Tag heute. Ne? Das ist einfach, da ist halt einfach nicht der richtige Tag heute. Ne, ist halt einfach nicht. Ich mag in die Burg runter! Scheiß auf den Drecksvogel! Soll sich verpissen! Wichser! Ja, ja, mach deinen Boss selber, deine Mom ist ein Boss. Ah, da gehen wir runter. Da ist ein Mausoleum. Ah, da blitzt es schon wieder. Wieso blitzt es da schon wieder? Ah! Ah, da unten ist eine Gnade, ist eine gute Gnade. So, in der Burg kriegen wir auch wieder aufs Maul. Ich sag das. Ich sag das, wie es ist, da kriegen wir auch wieder auf die Fotzen. Ich seh schon das erste Viech drinstehen, das uns wahrscheinlich sauber auf die Fotzen gibt. Wir werden sehen. Schauen wir uns die Burg an. Da wird schon nichts fein da drin. Wie gesagt, zu Souls Games gehört Sterben dazu, aber heute bin ich ja. Warte mal, warte mal. Schloss Sol. Oh, da hat's. Ja, ja, ich hab den Braten schon gerochen vorher. So. Ey. Kriegst du da wieder keinen Schaden mehr. Oh, oh. Kann ich da durch, was? Oh Gott, es gibt en zweiten aa noch. Da schlagt ihn einer! Mimik! Jawohl! Ja, ja, nerv mich net mit dem Loot! Leon! So, Birger, ich mach Feierabend. Haut euch eini, servus. Leon ebenfalls. Erstmal noch merci und zweitens, hau dich eini. Ich seh schon, da in der Burg hammer daheim. In der Burg, da sammer daheim, da geht ebbs. Kinder, da geht ebbs. Wo ist meine Waffen? So. Erste schwierige Etappe ist schon mal erledigt. Das ist schon mal nicht schlecht. Das ist schon mal nicht schlecht, das ist schon mal nicht schlecht. Mir kommt ein bissel suspekt vor, dass da sonst keine Gegner sind. Das ist, it's a trap. Was ist da gestanden? Ziel fixieren versuchen. Aha. Okay, Wolfi. Gehen wir mal andersrum. Da gehen wir mal andersrum, ja? Das sind die Zigeunertricks. Gut, Frostfett. Das scheint mir auch gar keine so eine kleine Burg zu sein. Da geht's überall ganz schön umeinander. Aber ja, schauen wir mal. Schauen wir mal, schauen wir mal, schauen wir mal. Ah! Jetzt kommt da noch ein Ding daher. Mei, ich flipp aus! Du Drecksviech! Vogel! Oh Gott! Ja, du scheiß Wolf, da kommst mir du grad recht, da geh her! Ah, super. Scheiß Drecksvogel, Alter. Ich kotze. Im scheiß Dreieck kotze. Da ist ein Tier. Und noch mehr Hund. Maul halten! Weiter geht's. Dot Game, Alter! Das ist halt einfach. Nein, Dot Game ist halt einfach. Das ist, it's a trap, da geh ich nicht runter. It's a trap! Da geh ich rein. Oh, das glaub ich ist auch ein Trap. Oh, ist das ein Trap in dem Spiel! Weiter geht's. Wo sind wir? Da gefällt's mir. Da in solchen Dungeons und so, da fühl ich mich wohl. Was steht da? Immer noch kein Objekt. Okay. So, was haben wir da? Was ist da los? Padre! Lass doch mal die armen Viecher in Ruhe. Padre. Bist du der Real Padre? Was ist das? Was soll die Scheiße? Was soll die Scheiße? Was soll die Scheiße? Was ist das wieder? Ich bin mir nicht sicher, was ich da jetzt davon halten soll. Komischen Geisterritter detten. Was? Nein? Okay, ihr halt's net viel aus, das is gut für mich. Aber ihr macht's wieder sauberen Schaden, ihr Wichser. Is ja wieder so ein scheiß Vogel oben. Ah! Lass mich! Na! Alter, wie viel? Ah! Kommen die die ganze Zeit? Na! Oh Gott! Na! Na! Au, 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 schlechte Idee! Ja, es war eine schlechte Idee! Entschuldigung, ja! Tschaußen! Na, lauf! Na! Na! Einen Topf. Einen einzigen Topf halten, wenn jetzt dann jetzt die Wölfe da auch wieder da. Wird halt net besser. Leute, das wird halt nix mehr. Wir haben halt so oft gestorben wie in den letzten vier Streams nicht. Ich hab einfach keinen Bock mehr. Ich sag das, ich hab halt, ich weiß es auch nicht. Ich rush jetzt da durch, wie der Chef selber. Ja, Vogel, da kannst dich du verpissen, ist mir wurscht. Halt Ehre. Ich bin schnell wieder, Vogel. Fuck you, Vogel! So, haben wir schon da. So, und dann sprinten wir da oben durch. Weil wir brutal sind. Schau mal, Spawn. Oh, Scheiße. Ja. Ja, tschaußen. Ja, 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 ja. Deine Mutter und deine Mutter und alle deine Mütter. Trollt! Ah, ah! Ah! Ah, der Vogel hat mich verfolgt! Der fucking Vogel! Ah! Leute. Fuck this bullshit. Kein Bock mehr. So schaut's aus. Einfach eiskalt. Eiskalt, ist mir scheißegal. Ist mir scheißegal. Ich hab keinen Nerv mehr heut. Null Komma fucking null. Zero fucking nothing. Herr Ginty, ich hör nur Mimimi. Ist mir scheißegal, was du hörst. Fotzen halten, Maul halten, ich will nicht mehr. Ende des Gesprächs. So, wie schauen wir aus? Herr Löwensepp, merci für den Euro. Topf, Topf, 10 noch dazu. Achtung. Sonst wird's wieder nicht geglaubt, sonst hör ich wieder nur mi, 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 bla, bla, bla. So, 87. Ja, spart euch einen Scheiß, der Boss da drin wird noch schlimmer, bla, das hab ich schon tausendmal gehört. Bla, bla, bla. Und nach dem fünften Mal ist bis jetzt ja jeder gelegen. Immer das Gleiche. So, absoluter Rage-Quit. Ist mir auch scheißegal. Ich hab heut null. Ich bin so kurz davor, dass ich das ganze Spiel deinstalliere, weil ich absolut keinen Bock mehr hab. 0,0. Absolut fucking nothing. Ich bin ein bisschen über, sagen wir's wie es ist, überarbeitet ist hier. Und zwar dermaßen hier, mir steht's bis da, ich will nicht mehr. Ich hab keinen Bock und da passt das Spiel halt einfach nicht. Ja, brauchen wir nicht schmatzen. So! Wie schauen wir aus? Was spielen wir als nächstes? Wieder Magneten von der Festplatten deinstalliert. Elden Ring in a nutshell. Fuck you and see you tomorrow. Genau. Genau so schaut's aus. Irgendwann hab ich schon wieder Bock, aber fürs Erste ist Schluss. Ich sag das ganz ehrlich, ich mag jetzt nicht sagen, dass wir aufhören zum Streamen damit, aber es kann gut sein. Kann gut möglich sein. Aktuell bin ich so weit, dass ich sag, ich hab keine Lust mehr. Absolut keine Lust mehr. Was spielen wir als nächstes? Ja, Ginty, das hab ich mir gedacht, dass du einen Landwirtschaftssimulator spielst. Gratulation, Ginty. Press F für den Ginty, dass er sich LS schreiben traut. Patrick! Reg dich nicht auf, denk an den, was? An den Spinning Seal und ja, ich war für Tetris als nächstes. Hello Kitty als Kontrastprogramm. Horizon Forbidden West spielen wir als nächstes. Ganz bestimmt nicht. Deine mit sinnlose Sidequests vollgestopfte scheiß Open-World-Spiele, die könnt ihr euch in den Arsch einschieben. So schaut's aus. Beziehungsweise kann sich der Herr Entwickler in den Arsch einschieben. Wie man Open Hä? Was ist denn jetzt wieder? Mic Test 1, 3. Hallo? Hallo? Ton wieder da? Ton wieder normal? Das haben wir letztes Mal schon gehabt, gell? Da bin ich ans Kabel hingekommen, glaub ich, und dann hat sie sich von selber ein bissel ausgesteckt. Jetzt geht's wieder, heißt's. Ton weg? Ton weg, ganze Haus nix, ganze Straße nix, ganze Stream nix. Warum? Macht bzzzt. Passt wieder. So. Ja, bin aa bloß ein Mensch. Ja, bin aa bloß ein Mensch, muss mir aa mal zu viel sein. Ich mag einfach nicht jetzt. Ich will jetzt nicht. Mic geht, also Transport Fever. Okay. Transport Fever, weiß ich nicht. Sag ich dir, wie's ist. Haben wir schon so viel gespielt, da gibt's nix mehr zum Sehen. Sonst noch irgendwelche Vorschläge? Was, die Laura schreibt, der Lost Bob. Der Bob Lost. Das ist eigentlich eine gute, Herr Löwenzepp, ich weiß. Jetzt aber hoffentlich nimmer. Hör ich mich jetzt noch blechern an oder passt der Ton jetzt? Kruzifix, Leut. Eine Runden Minecraft. Leut, ohne Scheiß, alle Personen, die so einen Bullshit vorschlagen wie einen Landwirtschaftssimulator oder Minecraft oder sonst oder Fortnite oder irgend so eine Rotze, nein! Einfach nur nein! Okay? Können wir uns da drauf einigen? Dankeschön. So, was ist das Problem? Die Laura hat geschrieben: Bob Lost. So. Bob Lost hat so ein bissel das Problem, dass es keine Videos mehr online gibt auf YouTube. Und ich glaub, ich handel mir ziemlich, ziemlich viel Stress ein, wenn ich mir die DVDs kauf und die auf YouTube abspiel. Deswegen ist der Bob Lost leider doch gar nicht so einfach zu machen, wie ich dachte. Ich hätt auch Bock auf den Bob Lost und den hätt's nämlich eigentlich am Montag schon gegeben. Aber ich weiß nicht, was wir nachholen. Da glaub ich, haben wir letztes Mal schon drüber geredet. Es gibt keine Nimm dein eigenes Bob Lost Video als Anleitung. Sprengi, das ist gar nicht keine so unfassbar dumme Idee, muss ich sagen. Wolfric, hast dir Drakensang schon mal angesehen? Wäre geil. Nope, hab ich nicht. Aber ist Drakensang, was ist denn das? Das ist ein uralt Rollenspiel, oder? Da hab ich eigentlich auch überhaupt keinen Bock nicht drauf. Überhaupt nicht. Sag ich dir, wie's ist. Ich kenn Drakensang schon so. Ist das nicht steinalt? Wart, lass mich mal gucken. Na, das ist nix für den Stream. Nein, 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 das ist nix für den Stream, glaub ich. Da können wir nix anfangen damit. Das ist nix, das ist nix. Cyberpunk soll jetzt spielbar sein. Soll ich mir in Cyberpunk noch mal einiluren? Ich weiß auch nicht. Das Cyberpunk ist so 2020, Alter. Wolfric, merci für den Zwickel übrigens. Basiert auf Das schwarze Auge, ein bissel Point and Click. Ja, das hab ich mir schon gedacht. Ich wollt's gar nicht aussprechen, nicht, dass ich mich wieder als Ahnungsloser oute. Ich wollt schon sagen, das ist doch Ding, das ist doch entweder Dungeons and Dragons oder das schwarze Auge oder irgend sowas. Aber das ist zu trocken für den Stream. Da schlaf ich ein, da schlaft ihr ein. Das ist, ich mag solche Spiele, nicht falsch verstehen. Wie zum Beispiel, was, Pillars of Eternity zum Beispiel liebe ich sehr. Und Baldur's Gate werde ich mir auch kaufen, das neue, das Dreier, falls es jemals kommt, keine Ahnung. Und so weiter und so fort. Aber für den Stream ist das nix, da werden wir narrisch, das ist ja nur Lesen. Da sitzt man da und ich lese 2 Stunden, lese ich vor, Alter. Löwen, der Sepp-Spieler, Nippelklötze, Star Wars, The Skywalker Saga. Hail Pommes Satan. Ich muss ganz, jetzt mal merci dir und ich glaub, dass Lego Star Wars, die Lego-Spiele hauen mich nicht vom Hocker, sag ich dir ganz ehrlich. Die hauen mich nicht allesamt nicht vom Hocker, die jucken mich nicht, das ist alles so. Aaron! Wie wäre es mit Resident Evil 4? Schau dir wenigstens das Gameplay an. Ab dem Fünfer war alles scheiße, aber schau dir das Vierer wenigstens mal an. Da kann ich dir gleich was dazu sagen. Bora Bayer, merci für deine 11 Monate, danke für die Mitgliedschaft. Achtung, Ansage zu Resident Evil 4. Weißt du, was extrem lustig ist? Sonntag, Montag, Dienstag, die letzten 3 Tage. Es läuft auf YouTube so ein, ich weiß nicht, wie er heißt, das ist so ein 24-Stunden-Stream von alle Resident Evil, die nacheinander kommen. Und lustigerweise, jedes Mal, wenn ich zum Einschlafen einschalte, läuft grad Resident Evil 4. Und da Resident Evil 4 eins von denen ist, die ich extrem wenig gespielt hab damals und wirklich nichts mehr davon weiß, hab ich mir ziemlich lang dieses Gameplay angeschaut. Und hab mal analysiert und wirklich drüber nachgedacht, so, was zur Hölle schau ma ich da eigentlich an? Ist das Resident Evil oder ist das irgendein 0815 Drecks-Shooter? Also, Entschuldigung, Wenn ihr da Spaß gehabt habts mit dem Spiel, ich möcht da keine Erinnerungen zerstören, behalts eich die, aber ich weiß schon, warum ich das net gespielt hab, weil das mit Resident Evil für mich so viel zum tun hat wie, weiß ich net, fast Third-Person Call of Duty. Das Setting, er rennt da stundenlang in irgendeiner Burg umeinander und schießt auf irgendwelche Typen in Kutten. Da wo mir, hä? Was ist das? Was ist das? Und schießen, es ist ein Action-Shooter. Also keine Ahnung, da hab ich wirklich mir denkt so, hoffentlich kommt das net als nächstes Remake, weil das eine Vollkatastrophe ist. Also für mich, ganz ehrlich, sind Resident Evil 4, 5 und 6 ist noch schlechter. 6 ist mit Abstand das schlechteste Resident Evil, das ich jemals gespielt hab. Das hab ich auch angespielt mit einem Kumpel, Koop-Modus und so. Fürchterlich, ganz fürchterlich. Und mit Resident Evil 7 damals, 2017, glaub ich, is gekommen, ist meine Liebe zu Resident Evil wieder entfacht worden. Weil diese drei Teile, das ist ja fürchterlich. Absolut fürchterlich. So, Gothic 1, 2, 3. Gothic von, Gothic ist zwar net best, Gothic ist schlecht. Die Synchro scheiße, Grafik scheiße, Animation scheiße, ganz ehrlich, Steuerung zum Kotzen. Deswegen gefällt mir ehrlich gesagt auch Elex net, weil sie sich immer noch spielt wie Gothic. Ich werd halt übrigens, der werd eich halt hart tun, dass ihr ein Spiel findet, auf das ich Bock hab, weil ich generell auf gar nix Bock hab. Ich werd einfach gnadenlos jetzt alles absagen, was ich find und wo ich ein bissel mitschmerzen kann. Resident Evil Revelations war auch noch gut. Das ist auch schön für euch, dass das auch noch gut war. Resident Evil Revelations hab ich auch gespielt, das Zweier. Das hab ich sogar gestreamt, lang, 2014, 15, da glaub ich, gibt's sogar noch alte Aufnahmen davon. Hey, und ganz ehrlich, das ist derselbe dämliche Shooter. Resident Evil Zero ist wieder was anderes. Das war wieder sehr am Classic Resident Evil dran, muss ich sagen. Ja, hier mit Zombies und was weiß ich. Aber diese Scheißdreck-Settings, wo ich auf irgendwelche Kuttendeppen schieß, da wo ich mir denk, hä? Und irgendwo in einem Schloss bin mit einer unterirdischen Lava-Ding und was ist das? Was ist das? Keine Ahnung. Löwensepp, ein Runden Factorio. Factorio hab ich auch auf der Liste. Ihr wisst noch, wie ich euch damals mit Transport Fever angesteckt hab. Ihr wisst es noch. Und ich kenn noch so ein Spiel, mit dem ich da einige, und mit RimWorld war's ähnlich. Da hab ich auch einige von euch angesteckt. Und ich wiss halt dann noch so ein Spiel, mit dem ich einige von euch wahrscheinlich anstecken kann. Und das ist Factorio. Wer das noch net kennt, ja, ich glaub, Factorio hat gute Chancen. Ich weiß net, war damals halt ein bissel was anderes. Das stimmt, das muss ich auch noch dazu sagen, um Gottes willen. Damals war der Wechsel von Resident Evil, statische Hintergründe, Panzer, also Tanksteuerung und so, da war der Sprung von Resident Evil 1, 2, 3 auf 4, war halt damals, hat sich halt der frisch angefühlt. Ja, es war was Neues, deswegen hat man's damals gefeiert. Aber jetzt 20 Jahre danach schau ich das Spiel an und denk mir so, was ist das für ein Müll? Entschuldigung, aber es ist absoluter Müll. Alle Deern, der Leon ist auf einmal ein super badass Motherfucker, der Deern bloß noch auftritt. Also das hat für mich damals ganz furchtbar viel kaputt gemacht. Da war ich net begeistert. Da war ich net begeistert. Nein, da war ich net begeistert, muss ich ganz ehrlich sagen. Der Mega schreibt: Scheiße, scheiße, Leit, beim Birger ist halt alles scheiße, aber seid ihr vergunnt, sehr unterhaltsam zuzuschauen. Heit ist nix unterhaltsam, glaub ich. Scheiß da was eini mit Factorio, hast mich mit DayZ auch schon gekriegt. Sei doch. Dwyfen schreibt: Ich hau mich weiter, Energie für heit verbraucht, bleibt's brav und bis spätestens Montag. Servus beinand, gute Nacht. Gibst dem Mike auch noch gute Nacht, Bussi, schleich di davon, habe die Ehre, gute Nacht. Subnautica, na, auch kein Bock net. Birger, zockst du das neue Forest 2 am 20. Mai? Ja, werden wir tun. Hör mir bloß auf, wegen dir spiel ich wieder Siedler 2 Gold. Siedler geht immer, Alter. Der Aaron schreibt: Far Cry 2, 3, 4, 5, Crysis 1, 2, 3. Mit Crysis kann man uns unterhalten, Far Cry find ich einfach nur furchtbar. Far Cry, das Dreier war genius, das Vierer war einfach das Dreier in grün und das Fünfer war das Dreier und das Vierer in grün und alle neue Far Cry. Das ist der typische, ja, schreib eine Zahl drauf, die Idioten kaufen's schon. Ich sag's halt einfach so, wie es ist. Ich sag das, wie es ist. Extrem Mann! The Book of Unwritten Tales. Ich weiß, ich frag jetzt schon das dritte Mal, aber ich möcht halt wissen, was du davon hältst. Das kenn ich net. Also ich kenn's, hab's aber nie gespielt und ich hab jetzt grad kein Bildl im Kopf, um was das geht. The Forest 2 wurde doch auf Oktober verschoben. Echt? Ja, ärgerlich. Der Wolzenselb schreibt: Preiset Birger, braucht er heit fürs Seelchen. Ja, ich glaub aa, ich hab heit, FCW Simi, es wird keinen Mimi-Review mehr geben. Niemals, nicht mit dieser Community. Das war letztes Mal, war das, da haben wir beim letzten, am Montag vor 2 Wochen mit dem Mimi-Review, haben wir als Mimi-Review als Format genommen, in einen Sarg eini do, noch mehr einen Metallsarg drüber do, Beton eigossen, einen Deckel drauf do und 580 so lange, nagelneie, verzinkte Zimmerernägel eidroschen, für immer und ewig, 28 Kilometer tiefes Loch graben, abelassen und mit Stahlbeton zugemauert. Ja? Forever und ever, Mimi Review wird's für mindestens ein Jahr nicht geben oder wenn überhaupt jemals nochmal. Da hat's mir alle Zehennägel aufdreht, was da für eine Scheiße gepostet worden ist, geht auf keine Kuhhaut. Auf absolut keine Kuhhaut. Lenze, was hältst du zu den Resident Evil Filmen? Kurze Erklärung bitte, welche Teile lohnen sich? Gar keiner. Absolut gar keiner. Die Scheiße hat mit den Spielen absolut nichts zum tun. Der, der am erträglichsten ist, ja, am wenigsten AIDS in deinen Schädel eibrennt, ist der dritte Teil. Ja? Der brennt am wenigsten Scheiße in dei Hirn ei, alles andere durch die Bank Rotze. Komplette Rotze. Die Filme, die Resident Evil Filme, kompletter Dreck. Es gibt da so ein kleines Reboot, ja, von Welcome to Raccoon City, glaub ich. Da ist sich bemüht worden, sich sehr nah an den Spielen zu halten, und man erkennt Charaktere, außer an Leon, der ist geistig behindert, wir wissen nicht warum. Und man hat versucht, den Resident Evil 1 und Teil 2 irgendwie miteinander zu machen und so. Also man hat sich Mühe gegeben, sie sind mit Leichtigkeit besser als die ersten sechs, aber das ist eine Totalkatastrophe, ist ein Totalausfall. Milla Jovovich, mach bitte nie wieder einen Film, um Gottes Willen. Fucking nie wieder. Hättest nach dem Fünften Element einfach aufgehört, war Ruhe gewesen, hätten alle gehabt, was sie wollen. Passt. Nein, stop it, nie wieder einen Film machen. Ja, und schaut euch ja nicht Monster Hunter an. Oh Gott, da kriegst noch mehr Krebs in die Augen und im Schädel. Um Gottes Willen sind deren ihre Filme schlecht. Außer das Fünfte Element, und der ist 25 Jahre alt. Ja, leck mir am Arsch, Alter. Leck mir am Arsch, Alter, sind die Filme schlecht. Im sechsten Teil, Resident Evil 6, Hand hoch, wer hat Resident Evil 6 gesehen? Hand hoch. Hand hoch. Ich werd dir exakt die erste Szene beschreiben. Hand hoch, wer hat den Film gesehen? Resident Evil 6. Los geht's. Ab in den Chat. Schneller, schneller, schneller. Ich trink dabei. Da, die Hälfte weiß schon gar nicht mehr, ob sie ihn gesehen hat oder nicht, weil alle sechs Filme die gleiche Scheiße haben. Die gleiche schlechte, hingerotzte Milla Jovovich Super Bitch Scheiße. Zum Kotzen. Okay, ein paar Leute haben's gesehen. Hier, hier, hoch, Hand heb. Hab's nie angeschaut. Nee, hab's nach dem dritten lassen. Rotze, nur ein Einser bis jetzt. Nach dem Einser keinen mehr gesehen. Ja, gut. Alles klar. Also, wo in die ersten fünf Filme, wobei im fünften hab ich im fünften gesehen, bin mir nicht sicher, wahrscheinlich, ich weiß nicht mehr. Auf alle Fälle in die ersten, so Ende der 2000er, wo diese Filme gekommen sind, oder allgemein in Filmen, da kommt eine Szene, da unterhalten sich zwei Leute, oder es kommt eine Action-Szene oder sonst irgendwas, und dann sieht man halt zwei Leute, die prügeln sich. Nicht so in Resident Evil 6. Da kommt nämlich die Milla Jovovich und die, wenn in ihrem Auto am Anfang von diesem, von die Zerg aus StarCraft abkupferten Viech davonfährt, das ist so ein fliegendes Drachenviech, allein wenn die Frau einen zweiten, in dritten Gang schaltet in dem Auto drin, dann braucht's in der Sekunde 84 Cuts. Nämlich, wenn sie ihr Händ hebt, dann von ihrem Gesicht, dann vom Viech, dann sind ungefähr 0,1 Sekunden im Film vergangen. Hast du schon drei Beutel in der Fotzen. Dann gang's an die Gangschaltung, dann siehst du wieder das Viech, dann siehst du das Auto von außen fahren, dann sind 0,4 Sekunden vergangen. So, dann zieht's einen Gang hebi, du siehst wieder das Viech, du siehst die Augen, dann siehst du wieder von draußen. Da passieren in Action-Szenen so dermaßen viel Cuts, dass da die Kotze aufkommt. Ich hab nach 10 Minuten, hab ich den Film weg da müssen, nach 5 Minuten. Weil ich mir denk, das kann ich mir nicht anschauen. Da krieg ich einen epileptischen. Und allen Ernstes, ohne das jetzt so salopp zum sagen und übertrieben zum sagen, da flipp ich aus. Wer soll sich das anschauen? Der arme Cutter, der hat so viel gecuttet wie vor 10 Jahren noch etwa sein ganzes Leben lang. Also die Filme sind so unfassbar schlecht. Leck mich am Sack, sind die Filme schlecht. Milla Jovovich, Karriereende, jetzt, sofort. Und lustigerweise ist das immer derselbe, es ist ihr Mo, der Director, der Regisseur quasi von den Filmen ist. Und deswegen darf sie da über mitspielen. Weil ein Schauspieltalent ist diese Frau ja wohl eher nicht. Ich weiß es auch nicht. Ich flipp aus damit. So, hammer noch irgendwas, wo ich mich aufregen kann? Ja, Jump Cuts für die Aufmerksamkeitsspanne der Generation TikTok, das stimmt. Aber das war noch vor TikTok. Das ist sogar für TikTok noch hardcore. Was hältst du davon, dass in der neuen Resident Evil Serie auf Netflix der Albert Wesker ein Schwarzer ist? Hab ich auch schon gesehen. Hab ich auch, oh Gott, ja. Warum ist denn der Leon im Resident Evil Film ein Mexikaner? Warum schaut er denn aus wie ein Mexikaner? Weiß ich nicht, warum ist er ein geistig Behinderter in dem neuen Film? Der nicht einmal eine Pistole grad halten kann. Aber in die Spiele, da tritt er a Dier, da kann er Dieren nur noch aufdrehen, weil er so fucking badass ist. Es ist so ein Bullshit, ich kapier nicht, was so unfassbar schlecht ist, schwer ist, dass man einen besseren Film macht wie das, Alter. Was sagst du zu den Filmen Assassin's Creed und Uncharted? Uncharted hab ich noch nicht gesehen. Assassin's Creed. Ich mag en Mr. Fassbender. Den mag ich einfach irgendwie. Frag mich bitte nicht warum. Guter Schauspieler in meinen Augen. Linse! Spiel doch einfach Doodle Jump. Ja, da reg ich mich wahrscheinlich nicht so viel auf. Danke dir. Assassin's Creed. Den müsst ich mir nochmal anschauen, aber ich hab ihn jetzt nicht als Totalausfall in Erinnerung. Also da kann ich weder Daumen nach oben noch Daumen nach unten geben. Ich kann mich nimmer gescheit erinnern, darum müsst ich mir wieder anschauen. Muss alles woke sein jetzt? Deswegen auch schwarze Zwergenköniginnen. Ja, und Elben. Nicht zu vergessen. Reg dich bitte über Babykatzen auf. Das war's jetzt. Was für Babykatzen? Wieso denn? Ist ein wenig ernster, aber was hältst denn du von dem Krei in der Ukraine? Wow, da müssen wir nicht drüber reden. Ja? Was glaubst denn, was ich jetzt sag? Was glaubst, was ich jetzt sag zu dem Thema in der Ukraine? Was erwartet meine Community, was ich da jetzt dazu sag? Oder was glaubt meine Community, was ich da jetzt dazu sag? Die scheiß Kanisterköpf sollen sich aus dem Land schleichen und die Fotzen halten. Und ich hoff, dass der aufgedunsene Scheißdrecks-Hurensohn da hinten einen dreckigen, kurzen, kurzmittellangen Tod stirbt. Aber halt relativ schnell. Darf man das sagen? Ich weiß es nicht. So, das war's zu dem Thema, danke. Bin gespannt, ob Atomic Heart rauskommt. Ah, wird das nicht da hinten irgendwo, das ist ja, wird das nicht bei den Russen gemacht sogar? Also es spielt bei den Russen, weiß ich, aber es wird auch, glaub ich, im Osten irgendwo gemacht. Also es kann schon sein, dass das nix wird. Stalker 2 ist auch erst einmal auf unbestimmte Zeit verschoben worden, aufgrund des Krieges. Wie wär's denn mit Gnap? Was ist denn Gnap? Fanny, danke, danke für den Drilling. Was ist Gnap? Germany's Next Analpreisen. Herr Schwarz, da haben Sie absolut richtig, Politik hat hier nichts verloren. Ja, da muss ich jetzt aber, das müsst ihr nicht von mir hören, dass das da hinten eine absolute Scheiße ist, ja. Abend! Ukraine-Thema hat hier nichts zu suchen. Meine Meinung, jawohl, hat's auch nicht. Einige nutzen Twitch, um vom Real Life abzuschalten. Richtig. Deswegen sofort Themawechsel. Crysis war geil. Gibt's da nicht ein Remake oder so? Ja, behalte mal im Hinterkopf. Crysis hab ich damals gespielt, ja, aber es ist halt auch 15 Jahre her, da weiß ich nix mehr davon. Ich sag bloß Starfield. Abwarten, ob das überhaupt kommt. Abwarten, ob das überhaupt kommt. Real Life abschalten, hier sind wir schon dabei. SOCOM war cool. Das ist doch auch schon 1000 Jahre alt, oder? SOCOM. Ich weiß nicht, was man denen, ich sag das, wie's ist. Ich sag das, wie's ist. Ich weiß nicht, was wir momentan deren. Weiß nicht. Jetzt schau ich mal, ob ich mich übers Wochenende wieder in Elden Ring hinein verlieben kann. Der Zukunftsbürger, der regelt das schon. Ich hab mir heute auch mal gedacht, so, weißt du, was am Montag auch mal wieder geil war? Einfach Blödschmatz. Wann haben wir das das letzte Mal gemacht? An Weihnachten umeinander. Vor 5 Monaten oder so. Wann war Weihnachten? 4 Monate, 5 Monate, 4 Monate. Egal, vor Ewigkeiten. Hab heut den Podcast, oh, Xenomorph, da ist mir deine Meinung sehr, sehr wichtig. Hab heut den Podcast zu Alien 3 gehört, bitte mehr davon. Dann hörst du den von Alien 2 und Alien 1 noch. Da bin auch ich dabei, bei Viva la Movilusion. Falls sich die Leute fragen, was für ein Podcast, sucht's einmal, nach was sucht's denn? Such einmal nach Podcast, Birger, Alien, dann kommt das schon. Da hab ich mich mit dem Spezi, der hat einen eigenen Podcast, über über Filme, Serien, teilweise Spiele und allgemein so ein bissel Popkulturzeig, über Alien unterhalten, weil ich großer Alien-Franchise und Predator-Franchise-Fan bin. Und da hat er mich eingeladen, da sag ich natürlich nicht nein, und mit dem hab ich mich da eine Stund lang über Alien 1, eine Stund lang über Alien 2 und eine Stund lang über Alien 3 unterhalten. Und da ist der Alien 3 Podcast gestern online gegangen, glaub ich. Gestern, vorgestern, ich weiß nicht. Aufgenommen haben wir ihn ungefähr vor 2 oder 3 Wochen, weiß nicht mehr. Die brauchen ja ein bissel länger, bis sie das zusammenschneiden, aber das ist ja nicht tragisch. Löwenzip, schau mir bitte meine letzte Dono-Bitte an. Eins, zwei, Osa, zweimal Blädschmerz. Was ist, was ist? Herr der Ringe als Spiel, wart mal früher ein Stream oder so cool, Mordors Schatten. Oh, Mordors Schatten, kann ich auch nichts damit anfangen. Das ist wieder das x-te Open-World-Spiel, lauf von A nach B und mach irgendeinen belanglosen Mist. Ich weiß, das hat mich nicht vom Hocker gehaut, keine Ahnung. Löwenzip, merci dir. Jetzt hätt ich noch eine Frage, kennst du an Dami? Aber ansonsten geh ich ins Bett. Extremmann, kennst du an Dami? Wahrscheinlich nicht. Jetzt hätt ich noch eine Frage, kennst du an Dami? Nein. Ich find die Frage geil, als tät ich die ganze Welt kennen. Kennst du an Dami? Ja, welchen Dami? Bube, Dame, König, Gras, Dame. Oh Gott, jetzt sind die Webcam-Fotzen schon wieder da. Ich bin narrisch. Der Tag, nein, der Tag war halt einfach kein guter. Also der Tag ist ein guter. Block User on YouTube. Der mal. Spiel das, was spiel das mal? There is no game, wrong dimension. Das ist nice zum Zuschauen. Ich glaub, ich weiß sogar, was du meinst. Der Extremmann schreibt: Nicht Dame, google mal bitte. Nicht Dame, google mal bitte. Was soll ich denn jetzt da? Also im Ernst jetzt, Extremmann, was soll ich denn da jetzt googeln? Soll ich jetzt nach Dame googeln? Was glaubst denn, was da als Ergebnis kommt? Meinst du, was meinst denn du? Nicht Dame, google mal bitte, was meint den Rapper? Ja, wahrscheinlich ein Sänger, Rapper, ein Dame. Ja, den kenn ich schon. Ja, den kenn ich, das musst du dazu schreiben. Leute, manchmal glaub ich mir, klang ich mir wirklich an. Kennst du an Dame? Musst du dazu schreiben. Deadside ist auch witzig für einen Stream, das kenn ich nicht. Ich glaube, er meint Dame, das haben wir schon gehabt, Dame, King of the Hill, der macht Musik dafür. Ja, ich kenn ihn schon, ich kenn ihn schon, ich kenn ihn schon, ich kenn ihn schon, ich kenn ihn schon. Der hat auch das Lied über die 90er, über Zeichentrickserien und so weiter. Ich kenne ihn. Trotz Leukämie schmeiß ich mir im KH wegen dir weg. Danke dir. Mister MS, Mox is bad touch. Das ist etwas, das höre ich extrem ungern und das macht meinen Tag noch beschissener, als er wirklich eh schon ist. Sofern man das wünschen kann, wünsche ich gute Besserung. Und es ist mir eine Ehre, dich belustigen zu können, wenn du wirklich gerade im Krankenhaus flachst. Und ich hoffe, ich hab halt auch einen Scheißtag, so, das heißt, aber es ist immer nur ein Witz da dagegen. Okay? Danke fürs Zuschauen und gute Besserung. Rest! Wünscht's ihm gute Besserung! Wer nicht mitmacht, weiß ich nicht, dem stopf ich meine Faust so tief ins Maul, dass er nicht mehr weiß, wo er wohnt. Nix mehr mit Schwesterschlecker, es ist Schluss mit lustig. Sweet Home Alabama! Ist dieser Dame überhaupt ein richtiger Rapper, wenn er keinen eigenen Eistee hat? Oder eine eigene Tiefkühlpizza, Mister Sprengi? Da! Ich will den Herzerl-Spam, ich will, und das sind noch weitem nicht genug, es sind immer nur 600 Leute da. Fickt's den scheiß Chat auseinander! Mit fucking Herzerl und fucking gute Besserung! Los geht's, es ist schon mal besser gegangen! Währenddessen kann ich mich einfach zurücklehnen und rauchen. Los geht's! Ich seh den Chat, der Chat rührt sich nicht, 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 der Chat rührt sich nicht. Los, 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 da geht mehr, da geht mehr. Bis der scheiß Nightbot einen Kotzanfall kriegt und im Dreieck speibt. Los geht's, los geht's, fucking los geht's. Da geht immer noch mehr. Wo sind die ganzen Leute? Da sind 600 Leute. Da muss ich leider Gottes alle 5 Sekunden 600 Zeilen da durchgesehen. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Der Rest schlägt seine Schwester. Vielleicht funktioniert's dann. Vielleicht schauen aber lauter aus Eierdorfer zu. Die mögen das mit dem Inzest. Oh. Ah, mir hammer stabil derzeit net, aber mir hammer stabil, schau also. Schau also. Stabiler Spam. Gute Besserung. Auch von mir in 22. Jahrhundert. Realzeit. Ah, jetzt glaub ich, schleichen mer uns. Ich sag das, wie's is, ich werd dieses Wochenende so dermaßen fucking nix tun. Einfach, also fucking nada, niente, nullinge, fucking nothing. Also wirklich nix. Und stresst eich net, wenn eich der Nightbot jetzt timeoutet, das kann gut passieren. Timeout bedeutet, du kannst für 5 Minuten oder so nix mehr schreiben. Is net so tragisch. So. Spoilert mer jetzt halt noch das Video oder net? Für die Leit, die immer noch da han. So wie mer's eigentlich immer tun. Was sagen da die Leit so dazu? Sagen da die Leit so dazu? Aber ihr kennt's mich mittlerweile, oder einige kennen mich. Ich hab, ohne Scheiß, ich hab so viel, und das sag ich wirklich selten. Oder sag ich's immer? Ich weiß net. Auf alle Fälle hat es sich noch nie so angefühlt wie jetzt. Ich hab noch nie, fucking noch nie, und ich glaub, da lieg ich net, da hab ich nämlich lang drüber nachgedacht, die letzten Tage, so wie viel Arbeit das eigentlich hinter so einem Video steckt. Wo du sämtliches Footage selber machst, das Skript is 4,5 Seiten lang, ein normales How-To hat so 1,5 bis maximal 2 und dann is schon lang. Jetzt muss ich's bloß hertun. Und keine Ahnung. Das is net der einzige Grund, warum ich lästig bin. Hab halt einfach einmal heit einmal ein wenig einen schlechten Tag. Aber ihr kennt's mich, ich kann mein Maul net halten. Es is halt heit jetzt einfach fertig geworden. Das Einzige, was ich noch machen muss, is ein Thumbnail dafür zu machen. Das is noch net fertig. Aber das Video an sich is fertig. Es is heit Nachmittag fertig geworden und es stecken so viel Blut, Schweiß und Tränen da drin. So unfassbar viel, dass alles bloß noch spät is. Und darum hab ich den inneren Drang so dermaßen wie eigentlich noch nie, dass ich das jetzt herzeig. Vorab sei gesagt, hab ich am Anfang schon gesagt, es ist ein sehr nerdiges Thema. Die meisten können nichts damit anfangen. Ich habe versucht, das so zu machen und zu veranschaulichen, dass auch Leute, die das noch nie gesehen haben oder sich vielleicht denken so, hä? Das vielleicht ein bissel interessant finden, wie das ist. Natürlich auch so ein bissel, um herzuzeigen, das ist halt einfach mein Hobby, ich hab sehr viel Zeit mit dem Scheiß verbracht und dass ich das halt einfach mal herzeigen kann. Und auch für mich so ein bissel eine Dokumentation, so, wenn ich das in 5 oder 10 Jahren anschau selber, wo ich mir denk so, hey, geil, schau hin, was ich damals können hab. So ungefähr. Und dafür müssen wir ihr, und zwar alle, wie ihr jetzt da seid, alle 580 Leute, die noch da sind, auf YouTube und Twitch gleichzeitig, versprechen, dass ihr am Sonntag, wenn das Video um, ich weiß nicht, 1, 2, 3 Nachmittag kommt, das nochmal anschaut, ein Like da lasst und das Video komplett anschaut von vorn bis hinten. Es ist nicht der Klick wichtig, es ist die Watchtime wichtig. Was bedeutet Watchtime? Je länger du ein Video anschaust, desto mehr bringt's. Und ich hoff so ein bissel, Linse, Birger, Respekt für die ganze Arbeit, andere Leute betreiben nicht so viel Aufwand. Ich möcht mir jetzt da nicht die Lorbeeren einheimsen, weil's so viel Arbeit ist. Löwensepp, vielen herzlichen Dank. Ich möcht mir jetzt nicht die Lorbeeren einheimsen, ich möcht's nur einfach loswerden. Es fühlt sich grad so gut an, das zu erzählen, so Kruzifix, das war. Und weil ich glaub, das sieht man im Video vielleicht nicht so wirklich, weil am Schluss ist halt da so ein 11, wie lang ist denn überhaupt? Lass mich kurz schauen. Achtung, oh, ihr hört es eh schon. 11 Minuten 22. Und ganz ehrlich, es fühlt sich grad so gut an, wenn ich sag so, Alter, es war so verfickt viel Arbeit, ich kotze. Und das Schlimme ist, es wird wahrscheinlich ein Video sein, dass wenn das über 10.000 Aufrufe hat, dann sind's viel. Weil's halt nun mal ein Thema ist, das wird wahrscheinlich in die Abonnenten net verbreitet werren, des werd net im Feed aufdauche, des seht der absolute Hardcore-Kern, ja, unter anderem wahrscheinlich aa ihr, die Leit, die jetzt immer noch da san und sich des immer noch anhören, mich auf YouTube abonniert haben und so weiter. Und wo is des eh? Löwensepp! Nein, des mein ich allgemein. Ich kann viel mehr da. Ja? Man braucht mich jetzt da net auf irgendein imaginäres Podestchen heben, weil ich angeblich so viel Arbeit da. Ich hab weit genügend Freizeit und viel zu viel Freizeit, dass ich viel mehr mache kann. Viel mehr. Aber des, ich hab immer wieder mal so Bockschübe, dann passiert so was wie seit letzten Donnerstag, dass ich fast eine Woche in jeder freien Minute an so einem Ding werk. Und dann hab ich wieder Ewigkeiten keinen Bock. Und das ist jetzt eingetreten. Meine Hochachtung an jeden Kanal, der sich nur mit diesem Thema befasst und das jeden Tag so ein Video außerbringt oder einmal in der Woch bloß. Ich tät absolut durchdrehen, okay? So, Freunde der Sonne, bitte lehnen Sie sich zurück. Ich bin dankbarer denn je für jeden Kommentar unter dem Video, dann danach, wenn's am Sonntag kommt, unter dem Video, nicht unter dem Stream. Für jeden Like, für jedes Teilen, dankbarer denn je. Noch nie hab ich so viel Arbeit in ein Video gesteckt. So. Und jetzt bin ich gespannt, was sagt's. Ich werd sehr genau auf den Chat aufpassen. Sehr genau. Los geht's. Na, doch nicht los geht's. Da sind wir, da sind wir, da sind wir. Okay. Bitte lehnen Sie sich zurück. Viel Spaß. Oh, ich schleich mich da. Ich hab schon mitgelesen, ich hab schon mitgelesen. Ja, da war keiner. Und normalerweise sind da Leute dabei, die richtig was drauf haben. Da bin ich ein Witz dagegen. Da bin ich ein gnadenloser Witz dagegen. Da sind auch ein paar Leute bei uns im Discord drin. Ich hab da einen extra Channel für Hobbyschmatz. Da sag ich übrigens auch sehr gern, da ist jeder sehr gern gesehen, der sowas auch macht, egal ob das jetzt besser wie meine sind oder schlechter wie meine, das ist vollkommen wurscht. Rein damit, interessiert mich. Jeder hat irgendwann einmal angefangen und dann haben die Figuren ausgeschaut wie bei dem. Ah! Ah! Ich hoffe sehr, dass euch dieses Ding gefällt, auch wenn's nichts damit zum tun habt, vielleicht auch wenn Leute, wie ich vorher schon gesagt hab, einfach einmal zum Sehen, what the fuck is this? Ganz furchtbar wichtige Ansage. Das ist was, das hab ich aus dem Skript gestrichen, weil sonst hätt ich nur noch Minuten länger da sinnlos reingehaut. Das ist keine Werbung. Ich werd weder dafür gezahlt, noch krieg ich da was geschenkt, noch irgendetwas. Aber das ist halt nun mal das Zeug von Warhammer und das ganze Equipment und was man da halt so hat. Das ist halt nun mal von Citadel und von Army Painter und was weiß ich. Nochmal, es ist keine Werbung, auch wenn's an manchen Stellen vielleicht so ausschaut. Das hab ich einfach ausgestrichen, weil ich mir gedacht hab, ja, sag's nicht dazu, weil's eh wurscht ist. Ganz furchtbar wichtig ist auch noch, die Scheiße ist schweinedrecksteuer. Ja? Das Zeug, was da hinten steht an meiner Mini-Werkbank da, das Zeug sammel ich zusammen seit teilweise Jahrzehnten. Da sind Farben dabei, die sind teilweise 10 Jahre alt. Da ist Werkzeug dabei. Was, deine Fingernägel hättest du schneiden können, Herr Umberto, das hab ich da tatsächlich. Da musst du mal aufpassen drauf, in der ersten Hälfte vom Video ist mein Fingernagel vom Zeigefinger so, ja, ein bissel zu lang, darf ich mal sagen. Und ab der zweiten Hälfte ist er halt so wie jetzt. Mister MRC! Der Shit ist mir einen Zehner wert. Oh mein Gott, dann hab ich alles erreicht. Dann hab ich alles erreicht. Okay, bye. Ich bitte, Mister MRC, den Zehner hätt's jetzt nicht braucht. Du Zipfeladam. Schau dir lieber das Video nochmal ganz an, wenn's am Sonntag kommt. Ich hab so ein bissel Angst davor, so, ja, da steht halt wieder Warhammer drin, das wird wieder keinem von den Abonnenten ausgeliefert, wenn das Video kommt, weil der Algorithmus von YouTube einfach nur behindert ist. Es ist was, das hat mit meinem Kanal eigentlich nichts zu tun, hat nichts mit Gaming zu tun, nichts damit und so weiter. Ich hab das dumpfe Gefühl, das ist wieder so ein Video, das geht komplett in der Versenkung unter und wenn man's jetzt so will, es rentiert sich nicht, die Arbeit da rein zum Stecken, aber wie gesagt, es hat ja Spaß gemacht. Ja? Ich hab Spaß dabei, die Figuren anzumalen und hab auch einmal Spaß gehabt, das auszuprobieren, wie's kommt, wenn ich da die Kamera drauf halt. Ja, das war ein Gfrett. Das war ein scheiß Gfrett, die Kamera da, dann is es Malen so schon schwer genug, dann hast die Kamera noch vor deinem Gesicht oder daneben da einer, dann hab ich mir das Handy aufgestellt, oder mein Tablet aufgestellt, wo ich die Kamera übertrag, dass ich seh, wann's scharf is, wann ich da drauf, ich wär fast narrisch worden, Alter. Ich wär fast narrisch worden. Herr Löwensepp, Triple F, für die is zwar nicht meins, aber trotzdem super, dass du Leidenschaft teilst. Merci dir. Sonntag, nochmal anschauen. Und zwar ganz. Nicht eine Like klicken und wieder gehen, das ist eigentlich das Schlimmste, was man tun kann. Video ganz anschauen. Einfach nur ganz anschauen. Ja, Watch Time is everything. Dankeschön. Da bin ich euch dankbarer denn je jemals. TV! Dann ein Fünfer, weil es es wert ist. Geiles Vid, mir gefällt's. Ihr müsst mir da dafür nicht zahlen. Schaut euch das Ding einfach im Ganzen an. Da läuft ja auch Werbung, da krieg ich auch ein paar Cent dafür, das gelangt mir. Das ist in Ordnung. Kostet euch nichts und Hauptsache, es unterhält euch. Das ist einmal das Allerwichtigste. Das ist mal das Allerwichtigste. Ich find den, leider Gottes haben sie mir die Badass-Musik da am Anfang ein bissel geclaimt. Leider. Jetzt hab ich sie ein bissel austauschen müssen. Die ist nicht ganz so badass, aber ich glaub, es ist ganz gut geworden. Vor allem das Rondell am Schluss und so. Ich glaub, es ist ganz gut geworden. Kann man, glaub ich, schon lassen. Hut ab, ich tu drechseln, das ist schon Geduldsarbeit, aber das, was du tust, ist arg schwierig. Da gibt's keinen Ausdruck, gigantisch. Ich behaupte jetzt einfach einmal, für das, an das, nennen wir's jetzt einmal Level, wie ich in der Lage bin, die Minis anzumalen, da hinzukommen, ist nicht schwierig, wenn du die ein, zwei, drei Techniken kennst und ein paar Mal gemacht hast und kein totaler Grobmotoriker bist. Ja, dann bist du da ziemlich schnell, glaub ich. Ich mach das relativ selten, so alle paar Monate mal. Dann mal wieder, wie gesagt, dann mal ein Mini nach dem anderen noch, lass mir eh sauber zwing Zeit, kann 100-mal besser ausschauen, aber ich mag halt auch einigermaßen fertig werden, ne? Wichtig. Joey, merci dir, wir wollen den Dreadnought sehen, wir wollen den Dreadnought sehen. Der scheiß fucking Dreadnought. Ich sag das, wie es ist. Wenn alle eskalieren und wollen den Dreadnought in einem Video sehen, dann bring ich euch alle um. Ich sag's euch, wie es ist, ob ich das, also in der nächsten Zeit auf alle Fälle nicht. Ich sag das ganz ehrlich. In der nächsten Zeit, das mach ich nicht nochmal. Aber wobei, gut, jetzt hab ich ein bissel Übung. Wie muss die Kamera stehen, wie muss das Licht sein, wie muss die Aufnahme sein und so weiter. Das wird wahrscheinlich jetzt leichter von der Hand gehen als jetzt da beim ersten Mal. So ist es ja immer irgendwo. Aber in der nächsten Zeit hab ich keinen Bock, irgendein Video zu machen. Ich sag's euch, wie es ist, frühestens kommt das nächste in einem Monat. Ja, der April ist gelaufen, ich sag das, wie es ist. Machen wir wieder so ein Beutel-Mal-Stream, das war auch witzig mit dem Bob Ross, da haben wir vorher gerade schon drüber geredet. Der Wolf schreibt, okay, ich bin Grobmotoriker, okay, also bye. Müssen wir den Dreadnought auch noch machen, ich seh schon. Ja, überzeugt's mich im Video. Überzeugt mich im Video, dann, das motiviert mich dann vielleicht so. Weißt du, übrigens an dieser Stelle, ohne Witz, ich hab's auch ein paar Mal schon im Discord geschrieben, meine absolute Hochachtung an diese Warhammer-Kanäle, die sich nur mit dem befassen, die das wirklich und die davon leben, die nur das machen. Das ist ja absoluter Irrsinn. Also da hab ich mir oft gedacht, in den letzten 5, 6 Tagen, wo ich dran gewerkt hab, wow, leck, stell dir vor, du hast indirekt den Druck, du musst da jetzt fertig werden, du musst abliefern, weil du gut malen musst und das Video muss, leck mich am Arsch. Leck mich am Arsch. Meine Hochachtung. Ja, zieh ich jeden Hut. Kruzifix. Das Wölfchen schreibt, ich darf damit nicht anfangen, also musst du für mich malen. Wieso darfst du damit? Das wundert mich, dass auch grad ihr zwei, YGS-Gang, wieso dürft ihr nicht malen? Was ist da los? Müssen wir einen Motivationstanz aufführen, ja? Der geht fast wie der Regentanz, hat ein, zwei andere Schritte. Der Kuno schreibt, bei mir nach dem Grundieren ist gleich fertig, ciao. Ja, ich hab's eh gesagt, das braucht einfach sehr viel Übung, sehr viel Übung. Und da haben bei uns echt ein paar Leute dabei, im Discord vor allem, der Mister MRC zum Beispiel, der viel kürzere Zeit wie ich das Bemsel da macht. Ich mach das theoretisch seit meiner Kindheit, aber halt extrem, mal 10 Jahre Pause gemacht dazwischen. Der ist weiter wie ich. Da, wenn ich mir diese Minis anschaue, der ist einfach weiter wie ich mit bestimmten Techniken, die für mich einfach, da hab ich keine Geduld nicht dafür, dass ich mir das aneigne. Aber gut, dann haben wir einen Earl Grey, glaube ich, heißt noch einer, und der Khan. Earl Grey und Khan, ich möchte dem Herrn MRC nicht zu nahe treten, aber die haben noch mal zwei, drei Ligen über uns. Und dann gibt's noch Leute, wo ich mir denk, Alter, Alter, wie ist das? Das ist doch niemals, das ist doch fucking niemals mit der Hand gemalt. Unmöglich. Joey, übrigens, merci dir, Zehner ist zu viel. Übrigens, an alle, Zehner ist zu viel. McGoldy, Warhammer Stream kannst machen. Weißt du was, beim Warhammer Stream, den haben wir ja schon einmal gemacht im Winter. Also jetzt sowieso nicht. Ich sag das, im Sommer, es hat am Wochenende geschneit. Ah, es hat geschnien. Da hab ich koi schlechtes Gewissen gehat, da hat sich so erst recht so wieder, das hat aa e bissel dazugeholfen. Also, ihr müsst ja einmal sehen, die malen aa weit besser als ich. Das is aa klar. Hat da dazugeholfen, dass ich mich hinsitz und dann so, weißt was, ich hab jetzt keinen Bock auf Zocken und irgendwie hab ich Bock, das zu machen. Mach einfach. Ja. Kar heißt der Herr übrigens, was hab ich gesagt? Kar oder Kar? Ich weiß nicht mehr. Maxi, hör halt auf, ey. Servus Birger, gern mehr auf Ome TV, wird bestimmt geil. Schöne Grüße aus Oberbayern. Ich schau nur noch, was is, mehr tu ich nicht. Lasst's mich. Ist das sowas wie Omegle? Darf man das? Kann, hast du gesagt? Ja, okay. Okay. Ist das sowas wie Omegle? Ach ja, gut, das heißt Ome TV, es ist quasi Omegle TV, oder wie ist denn das? Weil eigentlich darf man das? Die Leute wissen ja nicht, dass grad vor Hunderte oder vielleicht sogar ein paar tausend Leut gestreamt werden. Tut man normal wer rickrollen? Das mein ich, war noch nie. Was? Ich tat's nicht, weil der Erste hält seinen Pimmel ins Beutel und dann war's es. Oh, Mister Billinger, stimmt. Ja, guter Punkt. Sehr guter Punkt. So, echt spitze, ich versuch mich gerade an den Space Wolves. Oh. Die größte Kunst, ein Space Marine erscheint ja wie so einfach zu malen mit seiner Rüstung. Diese Kanten da zum Ding, die verbatz ich jedes Mal, das schaut bei mir manchmal furchtbar aus. Ich mach das, das hab ich im Video nicht gezeigt, ich mach das meistens so, ich zieh die Kanten hell, dann batz ich auße und dann geh ich mit Schwarz nochmal drüber und versuch's zum Ausbessern und die Linie so dünn zum kriegen, wie's geht. Anders kann ich's nicht. Naja, darf man, glaub, schon, aber die Pimmel sind halt risky. Ja, die Pimmel sind, die kannst ja nix dagegen tun. Die müssen nach jedem Mal weiterschalten, müssen die quasi ein Overlay drüberlegen. Erstmal ist das der Pimmelcheck. Der Pimmelbalken. Und dann ist, okay, passt. Ein Problem wird halt, ich zieh das Ding ab und er holt seinen Schwanz aus. Aber was soll ich dann machen, Alter? Im Video schaut's immer leichter aus, als es ist. Ja, ja, gut, muss man auch sagen. Und ich glaube, im Video sieht man, ich weiß nicht, ich glaub, dass einige, und das kann ich verstehen, ja, das ist jetzt kein Vorwurf oder so, ich kann da sicherlich einige verstehen, die sagen, ich seh das Video, da seh ich nicht, was das Arbeit ist. Ja, kann ich verstehen. Hab ich ehrlich, hab ich auch unterschätzt, bis ich's gemacht hab. Da hab ich gemeint, ich bin narrisch. Aber ich glaub, es ist echt ein stabiles Video geworden. Da muss ich mich nicht verstecken damit. Auch mit dem Mini, glaub ich, muss ich mich nicht verstecken. Ich glaub, es ist ganz gut geworden. So, Freunde. Jetzt gehen wir ins Bett. Danke fürs Zuschauen. Denkt an das Video am Sonntag. Wir sehen uns nächsten Montag. Was wir nächsten Montag tun, weiß ich noch nicht. Sag ich dir, wie es ist. Aber ich glaub, ich hätt mal wieder Bock auf Blädschmatz. So wie jetzt auch. Weil die Dreiviertelstunde, bam, vergangen wie im Flug. Weiß ich nicht. Das ist schon lange mal wieder Zeit, so über Gott und die Welt schmatzen. Ja, nicht über Gott, aber über irgendwas. Außer Politik, das nicht. Mister Nick 96, danke fürs Video. Niemand braucht sich bei mir für die Videos bedanken. Ich sag Dankeschön fürs Anschauen, vor allem am Sonntag. Ich warne euch. Wenn da nicht mindestens 600 Views drauf sind, mit voller Watchtime, dann komm ich und schläg dei Schwester. So. So. Freunde der Sonne, Bussi aufs Nussi. Vielen herzlichen Dank. Danke für die ganzen Donations. Noch einmal, falls ich irgendjemanden übersehe, es tut mir so leid. Einen Löwen übersehe ich so oft. Einen Löwen übersehe ich so oft. Der haut aber lauter 1 Euro raus und dann geht er dazwischen irgendwo. Da kommt er schon wieder. Da! Nein, ich glaub, das ist ein gutes Video, aber ich kann da nichts damit anfangen. Ja, das ist auch nicht schlimm, ist mir auch vollkommen bewusst. Ja, deswegen hab ich auch so ein bissel die Bedenken. Das ist, glaub ich, auch so schön, aber das soll jetzt auch nicht wieder so eine Rechtfertigungsscheiße, aber ist halt automatisch leider irgendwie so ein bissel. Ich weiß, dass das Video nicht ansatzweise die Aufmerksamkeit kriegen wird und verursachen wird, wie sämtlicher anderer Bullshit, den ich gemacht hab. Und trotzdem sitz ich mir halt hin und hab mindestens 40, 50 Stunden in das Video eingebuttert. Mindestens. Von Donnerstag Nachmittag weg bis heut Nachmittag ungefähr. Da bin ich mir hundertprozentig sicher. Und ich mach das nicht für Kohle oder für ein bissel Aufmerksamkeit natürlich schon, das macht ja jeder da dafür. Und natürlich möcht ich, dass die Sachen gesehen werden, aber ich glaub, ihr wisst schon, was ich mein. Ja? So, allerdings ist für die nächsten 3 Wochen Sendepause mit scheiß fucking Videos. Ich mag kein Schnittprogramm mehr sehen, ich mag kein Skript mehr schreiben, ich mag überhaupt nix. Gibt bloß noch Streams, Blädschmatz, da muss ich nicht viel tun, ich sitz mich her und laber irgendeinen Mist. So, Reviews. Nächsten Mittwoch kannt ma mal Factorio ausprobieren. Irgendwie hab ich Bock auf Factorio. Ja, Factorio is, glaub ich, a guts. Factorio. Ja, ich glaub, der Mister MRC sitzt mittlerweile daheim und hat zwei Ständer. Schneide, schneide, rendern, hochladen. Ohne mich zu weit aus dem Fenster zum lohnen, ich glaub, in dem Video, was ihr euch grad angeschaut habt, steckt mehr Arbeit als im Wongel seinem ganzen Scheißdreckskanal. Naja. Freunde der Sonne, mir sehen uns am Sonntag im Video. Ich mach keine Premiere draus, es kommt einfach um 1 oder 2 Nachmittag. Viel Spaß damit. Nochmal, wer es jetzt halt nicht gesehen hat, ich schneid das im Nachhinein übrigens aus dem Stream wieder raus. Und jetzt halt, hauen Sie ab, verdammte Scheiße. Sorry, dass heut ein wenig ein Kacktag war für Elden Ring, war ich halt einfach nicht ready und die Bosse haben's mir auch nicht leichter gemacht, ich weiß es auch nicht. Hilft eh nicht. Dann tät ich sagen, schleichen wir uns. Ich wünsche euch vorab ein schönes Wochenende, eine gute Nacht. Hauen Sie rein! Vielen herzlichen Dank für alle Donations. Ein paar neue Mitglieder waren dabei, an die ganzen alten Mitglieder und überhaupt und sowieso. Und wie es Wölfchen schon sagt, preiset! Ja, das machen wir aber erst danach. Habe! Und niemals vergessen: Preiset! Strapse! Tschüss dann! Raiden! Wenn der MRC Factorio kriegt, mag ich Zelda haben. Ja, dann mag ich aber Konsolen haben. Raiden! Schluss jetzt! Dankeschön! Habe die Ehre! Hashtag Strapse in Chat. Wer nicht mitmacht, schlägt, da pfeift der Straps. Habe die Ehre.